Birge wo, 20, birge wo, es ist 20, was 20? Ich hab mei Dringer vergessen. Ich hab mei Dringer vergessen. Egal. Muss ich bloß wieder aufs Klo. Was ist denn da schon wieder los? Timmy Boy, Kruzifix nochmal. Verdammt, egal. Was ich schon wieder vergessen hab, dass ich direkt zum Start auf F5 drück, weil damit ich mich selber vielleicht einmal früher seh. Dann brauch ich nicht ungefähr eine halbe Minute lang irgendeine Scheiße da faseln, bevor es überhaupt losgeht. Timmy Boy, Hashtag Popomann, grüß zu dir daheim. Rest, Hade! Ich bin's. Eins Birger, eins Micker, heit wird Firewatch fertig gespielt. Fucking Cliffhanger, leck mich doch am Arsch. Am Arsch, ey! Das sag dir ich, so schaut's aus. So, kriegen wir einen Haufen hinein, damit nichts passiert. Habe die Ehre an die Carina, an die Olivia, an die Mama Motte, an den Bavarian Dream, an den Robert, den Ira, an den Bergmann, an den Dexia Dexer. Weiß ich nicht, kann aber auch sie sein, weiß man nicht. Bavarian Dream! Servus mitnand. Servus zurück! Erbitte, den Stream um 1 h nach hinten zu datieren, da ich mein Bier zu spät kalt gestellt habe. Ja, das ist aber jetzt nicht mein Problem. Na, aber echt. Na, echt. Ist net lustig. Ja, gut, lustig ist nicht, stimmt. Jetzt sitz ich da, sauhoaß. Hoaß is, ist wieder ein Fragezeichen rausgerutscht. Und das Bier ist auch nicht wirklich kühl. Ja, dann saufst du Leitungswasser, bis es kalt ist. Hilft nicht, schadet nicht. Stay hydrated. Stay hydrated! Mister Bavarian Dream, merci dir. Habe die Ehre an die Hanuta, an den Fahrer, an den Stosch, den Firehunter, an den Forest Squatter, an den Mackerl, an den Girgel, an den Gromit, an den Seppspieler, an den Forest Squatter, nochmal einfach, weil wir's kennen. Der weiß ganz genau, dass ich sowieso innerhalb von drei Zeilen vergessen hab, wen ich schon gegrüßt hab und wen nicht. An den Hellspells, an den Viking, an den Padre, an den Markus, an den Florian, an den Stefan, an den Peter, an die Leuchtrauschkugel. Jetzt mal nochmal. Lesen Sie was für Kackfrisuren, so schaut's aus. Wer lest, verliert. Das ist das neue Motto. So sieht's aus. Körper ist frisch gewaschen, Rotwein eingegossen, Füße auf dem Sofa. Let's go! Ich bin sehr gespannt, was da heute passiert. Herr Glanzschnick! Den kann ich nicht, was, Herr Glanzschnick, tatsächlich. Mehr als 27 Mal, der Birger, ich trinke ein kaltes Bier für die mit. Das ist recht, das ist recht. Im Stream haben wir noch nie ein Bierli getrunken. Haben wir im Stream jemals ein Bierli getrunken? Gherat eigentlich fast gemacht einmal am nächsten Mittwoch. Gherat's eigentlich fast gemacht. Und grad z'Fleiß soll ich mich hersitzen und ein Gösser Radler saufen. Grad z'Fleiß. Grad aus z'Fleiß. Und die ganzen Kackspacken lieber gar so eben saufen als ein Radler. Keine Ahnung haben, wie gut ein Gössler Radler ist. Kannst du mal, waren die Österreicher? Was sagen die da dazu? Hä? Sagen da die Österreicher dazu? Wo ist Österreich? Wo? Herr Animal, merci für den 6 Monate. Namen zusammen und wir einen schönen Gruß aus Hessen. Hessen ist immer narrisch. Hessen ist immer narrisch. Das ist immer narrisch. Ich glaub immer noch kein Wort nicht, dass du mehr als 20 Prozent verstehst. Gestern schmeckt er, warum bist denn du immer blau? Lampedefekt. Was? Wo bin ich blau? Weiß ich nicht, stell mir den Monitor richtig ein. Warum Gösser Radler? Warum nicht? Ist die Frage. Da, hier, Gösser Beste, Gösser Radler geht immer, Gösser Radler ist was Feines, aber Eis, das ist ja wohl klar. Ein pisswarmes Gösser Radler stell ich dir nicht hin. Ja? Außerdem der Rest. Ja, mal kurz zurückgeschweift in alte Zeiten. Sauft dir bloß ein Garsmaß, weil du das Scharfe nicht schaffst. Ne? Darauf basiert übrigens der da. Ja? Und der Vollbier-Squad never dies. So sieht's aus. Grüße aus Mecklenburg-Vorpommern. Da spricht man auch nicht unsere Sprache, glaub ich. Gösser geht da, Gösser, Beste. Schau hier, Grüße, hab ich gelesen, und der YBO, habe die Ehre, und den Rest der Mods natürlich auch. Nimmer, sagt er, was nimmer? Hab ich gesagt, weil du das Scharfe nimmer schaffst oder weil du das Scharfe nicht schaffst? Hier geht's ja, die ganzen Kinder. Die ganzen Kinder, ich mag ein Garsmaß, ja, Bier schmeckt mir nicht, aber ich trau's mir nicht zugeben, weil dann bin ich ein Radlertrinker. Schöfferhofer Grapefruit alkoholfrei. Ich sag dir ganz ehrlich, okay. Das Nutensafterl, das kehren wir unter den Tisch ein. So nicht. Herr Wolfeck, Kuss auf die Nuss, 40er, 40 Monate Vollbier Squad. Es war gar kein L dazwischen. Was ist denn da L gezeigt worden? Was ist das für ein Blödsinn? Hey, Österreich ist südöstlich von Deutschland und südlich von Tschechien. Das lass ich jetzt einfach einmal so stehen. Das ist generell richtig, Timmy Boy. Merci dir. Schöfferhofer Grapefruit muss man eigentlich melden. Das ist wirklich meldepflichtig eigentlich auch. Irgendwelche komplett verhunzten Sachen, das ist nichts. Das ist nichts für mich. Na. Kannst du gleich, wie haben diese Alkopop-Scheißdinger früher geheißen da? Da wo's auch zu meiner Sturm-und-Drang-Zeit, hat's da lang Stress gegeben, so mit die ganzen Jugendlichen saufen sich mit Alkopops ins Krankenhaus. So, da wo ich mir immer gedacht hab, so, Alter, bevor ich da einen Kasten von dem Scheiß aussauf, Alter, sauf ich zumindest damals, sauf ich, ja gut, heute ist es auch nicht anders, sauf ich drei Maßen, die vierte geht auch noch, aber dann wird's zum Herspeiben. Sag ich dir, was is. Kommt alles auf die Zeit. Wenn ich den ganzen Tag Zeit hab, dann natürlich. Smirnoff! Herr Unkrautbahner! Sehr guter Mann, der hat noch Ahnung, stimmt. Smirnoff war's bei uns. Ja, bei vele schreiben bei euch als Rigo. Bacardi, Rigo und so, nein, bei uns war's Smirnoff Ice war's, genau das. Das haben se kastenweis reingesoffen. Und haben se ins Krankenhaus rollen lassen, die Vollidioten. Ja. Naja. Stani! Merci für 20 Monate. Der Chef, bin wieder vom Segelurlaub in Griechenland zurück. Boah, leck, Alter, segeln mach ich auch mal, Alter. Das ist ja allgemein ein Boot. Das ist so mein Träumchen. Ja? So viel Geld haben, wird zwar nie in meinem Leben passieren, aber ist ja wurscht, dass du irgendwo da in Griechenland, in Kreta meinetwegen, hast ein kleines Grundstück, kannst von die Zinsen leben da und keine Ahnung, so viel Geld halt, weiß ich nicht, wie viel das man da braucht, hab ich noch nicht ausgerechnet. Und dann ein kleines Boot, kann ein wenig fischen, auf der Nacht geht's gemütlich zum Essen für einen Zehner. Beste Leben, Alter. Beste Leben, Alter. Irgendwann vermiet ich meine Bude da und dann hau ich ab. Ich sag das, es ist vielleicht auch schon viel früher, weil wenn das so weitergeht, wie es aktuell weitergeht, dann. Was ist denn mit der Erdkugel los, sag einmal? Was ist denn mit der Erdkugel eigentlich los? Warum haben wir eigentlich noch nicht kurz drüber geschwatzt? Ich weiß schon, normalerweise schwatzt man da nicht drüber, aber das geht bald nimmer anders. Da Orangen schießen das Ohrwaschel weg. Und aber wie ist das hergegangen? Sag einmal. Hey, du, da hinten, glaub ich, liegt einer am Dach rum. Nein, glaub ich nicht. Hat der Knarre? Na. Die Leut schreien: Nein, da ist einer am Dach rum, was? Ja, ja. Also, komm, hör mir auf, du. Mackerl! Ah, wir sind wieder in 12 Monaten, aber kein Stream liken, nicht vergessen! Das ist, was der Mackerl sagt. Rein damit. Wer hat noch nicht geliked? Ja, das versteh ich überhaupt nicht. Ich bin jetzt seit 6 Minuten da. Das ist eine große Leistung. Bavarian Dream. Boot bist ein wenig später, in Deggendorf machen se einen Hafen jetzt zu. Sau schad. Ja, ich möcht ja am Meer Boot. Nicht in unsere Bacherl. Ich weiß ja, Donau hat kein Bacherl. Aber ich mag, ich weiß das eh. Stiefpap von der Mein hat ein Boot, sau cool, macht auf der Donau mords Spaß. Das macht auf der Donau natürlich auch Spaß, ja. Also, du, glaub ich, weißt schon, wenn ich das so beschreib, von was ich da träum. Herr Geilbuffet, das ist utopisch, du musst im Lotto gewinnen, hilft nicht anders. Herr Geilbuffet, die hab ich schon lange nicht mehr gesehen, was ist denn da los? Der Bazi, hab ich die. Grüß aus dem Altmühltal, Putzi aufs Mutzi, das nemm ich, du, das nemm ich. Safe inszeniert. Irgendwas stinkt. Es ist so absurd. Es ist so geil absurd und die geilste, die allergeilste, ich weiß nicht, ob sich die Sachen irgendjemand angeschaut hat, ich hab ein bisschen was angeschaut. Und das Allergeilste ist die eine fette Kartoffel, die Tussi vom Secret Service, Alter. Die versucht, ihr Glock in Holster zum schieben, aber vor lauter Fetten erst und Dummheit erst so vorn da umeinander düdelt, dann gespannt sie irgendwann so nach fünf, sechs Versuchen so: Oh Scheiße, okay, ich mach mich komplett lächerlich, dann tut sie wieder so, als tät's aufpassen. 5 Sekunden später probiert sie's nochmal und dann versucht sie über ihr fetten Ranzen nochmal zum Schauen und versucht die Glock da so eine zum Schieben und schafft's wieder fünfmal und dann ist drin. Ich weiß auch nicht, die geht am Trump bis zum Hosendirndl, vor wem sollten die den, ja, geh, geh, Alter. Klaus Xerion! Auf geht's! Das Boot vom Birger zahlt sich nicht von Spendenaufruf. Naja, also da fürchte ich, mir sind noch zwei, drei Nuller an sämtliche Zahlen, Abos, Videoaufrufe, Streamzuschauer et cetera sein. Dann kann man noch ein, zwei Jahre drüber schmatzen, aber weißt du, wie es ist. Herr Klaus, merci dir. Schmiedmax, merci dir. Löwensepp, merci dir. Schlosser der Hagelberger Schmecker, Kuss auf die Nuss. Backboss! Und W A A A G. Backboss ist immer gut. Der ist immer gut. Ja. Kuss auf die Nuss, merci dir. Sonntag, Ruhetag, zwei Betrunkene auf Balkon, fällt einer runter. Hast du was gebrochen? Ja, ein bisschen Kartoffelsalat. Okay, ich hab lachen müssen, weil ich kurz gebraucht hab. Franz, was? Franzensbad. Und dicke Kartoffel. Was ist Franzensbad? Um Gottes Willen! Sonntag, Ruhetag, merci für den Resub. Der Secret Service hat es zugelassen. So seh ich's auch am ehrn. Wenn, dann sitzt jemand beim Secret Service drin, der gesagt hat: Nope, du schießt jetzt nicht. Ist so irgendwie eine Theorie. Oder wirklich gnadenlose Unfähigkeit. Was eigentlich fast noch wahrscheinlicher ist. Aber es ist schon sehr krass, wie offensichtlich das war, wenn alle anderen Sachen nicht helfen, um die Orange wegzukriegen. Das letzte Mittel 3 Monate vor die Wahlen, oder wann sind Wahlen im November, so 3, 4 Monate, dass man halt wegtut. Hat nicht geklappt. War nicht der letzte Versuch. Mark my words. Frankie! Ja, das ist ein Problem. Da muss man mal schauen. Der wird aa net alt, das is aa schon über a halbes Johr, leck mich doch am Arsch, Alter. Frankie, merci für den Zehner, Kuss auf die Nuss. Das wären die USA in a nutshell. Ja, war's aa. Geil, wie Secret Service. Schon recht. Oh, das Sekret. Diskretes Sekret hammer aa schon lang nimmer gehat. So, genug Politikgeschwurbel. Wo sin mer? 10 nach is. Mir spielen jetzt weiter. Freunde der Sonne, Firewatch. Ich starte das verdammte Spiel. Ich hoff, dass es einfach ohne Abkacken geht. Schluss jetzt mit der Rumdonaterei. Tobi, auf ein Neues. Jedes Mal ein Vergnügen. Kuss auf die Nuss. Es ist mir ein Fest. Ich hoffe, Sie haben Spaß. Danke dir. Der Frodo kommt noch nei. Wie schnell vergehen bitte 6 Monate? Ja, das fragst, weiß ich net, das fragst mich, oder? Waren mer doch grad in der Weihnachtspause kurz. Gut, da war ich net in der Pause, da hammer einen DayZ-Server aufgesetzt. Das war eigentlich mehr Arbeit wie meine normale Arbeit. Gibst mir bitte einen Heimi und einen Tobi. Tobi, Heimi, weiß net, ich glaub, er möcht bei euch zwei. Grinden grad a paar Runden. Oh, Valorant. Auf insane alten Tag. Grüß aus Österreich. Das is fast, als tät mer mir wieder mit LOL spielen anfangen, Alter. Florian! Wann hatten wir eigentlich das letzte Mal? Nein, das lese ich net vor. Nein, Gottlieb, das lese ich net vor und du weißt warum, und jetzt mach ich den Donation Sound aus, bevor die Welt untergeht. Flo, merci dir, Rest merci dir. Bitte lehnen Sie sich zurück. Wir spielen heit ein entspanntes, a bissel a Walking Sim is. Und ich versuch heit, da hat mir jemand geschimpft in die Kommentare und a bissel recht hat er, aber ich kann net mein Maul net halten, was soll ich machen? Vielleicht schaff ich's heit einmal a bissel, mei Fotzen zum Halten, wenn die zwei miteinander funken. Okay? Und schmatz nur, wenn ich was zum Ausweinen hab. Schauen wir mal, ob wir das hinkriegen heit. Ja, Firewatch, vorsetzen. Was ist das wieder? Was ist das Ding? So, jetzt hammer eine gekriegt, Kinder. Da, jetzt bin ich wieder da, jetzt bin ich orange. Hey, wehe, mich schießt einer das Arschl weg, ich sag's euch. Ich sag's euch. Franzen, merci für den 33. Monat, habe die Ehre, Bier und habe die Ehre, in Golle narische, auf einen schönen Stream, schöne Grüße aus Freyung, schöne Grüße aus Landau zurück, Kuss auf die Nuss. So, ich muss bloß jetzt wieder kurz rekonstruieren, wo müssen wir hin? Es ist Schluss jetzt! Was ist denn los bei dir? Bist du nicht schon seit Anbeginn der, hä? Versteh ich nicht. Welcome to the squad, WB. Ich weiß, dass du schon mal dabei warst. Versteh ich nicht. Muss bloody sein. Schluss jetzt mit Donations! Fixletten! Schluss! Hab einen schönen Stream, bin gespannt, was weitergeht mit der Story. Ich auch, Miss Bloody Sunday, Kuss auf die Nuss. So, Schluss jetzt! Ich muss jetzt da, weiß ich nicht, irgendwo hinsprinten. Da waren wir auf dem Weg. Also wir haben eine auf den Dez gekriegt. Das weiß ich noch. Wie wir für die anderen irgendwas ausgekundschaftet haben. Erkunde Wapiti Meadow. Meadow, was weiß ich, wie man das nennt. Wapiti Station. Wo sind wir mir? Okay, wir müssen jetzt nie ohne Seife waschen. Westlich, nördlich, an dem Bumscontainer da unten vorbei und dann auf. Gut, da legen wir einen Sprint hin. Ja, ist das Westen, wo wir hin? Das ist überhaupt nicht West. Das ist nicht sehr westlich. Oder warte mal. Ist das schon der Wapiti und nicht, das ist der Supply Drop? Wapiti Meadow, Wapiti Station. Da müssen wir schon östlich. Da haben wir total falsch gelaufen, oder? Ich weiß auch nicht. Und los, Tobias! Kuss auf die Nuss! Merci dir! Ah, Achtung. Okay, ich bin start. Oh, na, wie ist es gegangen? Was? Ich hab doch grad, ich hätt's eigentlich grad ausgewählt. Na ja, gut. Kriegen wir schon. Da, schau her, die Leit san wach, schreiben Mappen-Ding, da, so ist recht. Ich muss aber das lassen wir jetzt ein bisschen offen da so. Ja, können wir schon rechts abbiegen, hab ich mir schon gedacht. So, jetzt, wie oft ich heute wieder auf Shift druck anstatt auf R zum Sprinten, ist, ja, weiß ich nicht. Was immer ohne Seife waschen. Ist das, jawohl. Da bömmelt wir uns runter. Und dann schauen wir mal, ob wir mit der anderen. Also ich hab eine Theorie. Ja, nicht spoilern. Wenn's jemand weiß, ey, bitte sagt, siehst, das ist ja ein Kass, weißt du, was ist. Herr Meier, hau tritt zurück. Kuss auf die Nuss. Ich hab eine Vermutung, ich sag, dass die Delilah, mit der wir da die ganze Zeit umeinander düllen. Jetzt haben wir gerade mal, wie lange haben wir denn da? 1,5 Monate, glaube ich, so. Oh, Zaun. Zaun, Zaun melden. Whoa, Delilah, there's a big chain link fence between me and the meadow. I don't think I can get past it. A fence? Yeah. How big? Big. It goes off in both directions. Acres. What the fuck is going on out here? Whatever it is, someone doesn't want anyone to know about it. Sometimes biologists will cordon off a little area to study flora or whatever, but that's only a few square feet usually. That's not what this is. Well, see what you can do to get past it. Ich hab ein Tor gesehen! Tor melden! Okay, und jetzt sind wir an der Atomtestbunker da eingebaut, oder was? What are the odds they left the gate unlocked? Pretty low, I'd imagine. Ich jeden Tag kurz bevor ich ins Bett geh. Ja gut, hat's net aber irgendwas geheißen von so einer Brechstange oder irgendein Scheiß? Look, I'm not gonna be able to get into this place. Shit. Shit. I don't know how long I can dick around out here until someone notices. God, if you were an actual firefighter, you'd have that gate down in two shakes. Hey, actually, those guys doing the controlled burn, they might be able to help. Where are they? Beyond Ruby River, there's a scout camp. They burned a line a few days ago that should let you hike right to them. Well, that's great. If they haven't left, they're probably the type of guys who would help you get through that fence. Okay, also mir müssen wieder was anderes finden. Okay, so. Wo? Wo is der kontrollierte Brand? Gate. Kontrollierter Brand, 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 is aber net im Scout Camp unten, ne. Wo is denn der kontrollierte Brand? Was is jetzt gesagt? Suche den kontrollierten Brand südlich des Ruby River. Wo is denn der fucking Ruby River? Jones Lake? Ruby, Bubi? Was? Ich muss jetzt bis da oben wangeln? Möchtest mich komplett trollen? Okay, komm, hör mir auf, du! Muss ich da jetzt wieder in den Lookout? Okay, komm! Leck mir am Arsch! En Kompass außer Süden, Vollsprint. Okay, weißt. Is schon weit. Oh Gott, wie komm ich da wieder obi? Ja, kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Vollsprint hinlegen. Los, los. Okay, wieder unten entlang möglicherweise. Das müssen wir nochmal schnell schauen. Kontrollierter Brand ist gleich Bubatz. Das ist richtig. Wir müssen mal machen. Schnellreise wo? Ja, Risi Mike, das hab ich mich auch grad gefragt. Mein Hirn hat kurz gerendert. Kurz hat's gerendert, so, gibt's da Schnellreise jetzt wenigstens zurück zum Ding, aber nein. Aber der Weg wird wahrscheinlich wieder genutzt von irgendeinem Zwischenfall oder von einem Telefonat mit ihr. Müssen wir schnell düdeln. Dann kommen wir da südlich, südlich obi. Südlich, südlich, südlich. Kommen wir da entlang? Nein, da kommen wir nicht um. Wir müssen schon da oben, da um und dann kann man's mal beim Medicine Wheel probieren oder halt bei uns da, dann südlich da durch die Schneisen da oben. Anders wird das vermutlich nicht hinhauen, fürchte ich. Außer beim Medicine Wheel geht's durch. Schauen wir uns einmal das Medicine Wheel, oder waren wir sowieso noch nicht? So, ich hab jetzt keine Sekunde. Was ist denn da wieder für ein Letten am Boden? Was ist denn das wieder? Was ist denn das wieder? Und das, oh, da hab ich was gefunden. Oder waren wir schon? Ich hab natürlich wieder nicht geschaut. Einfach südlich. Einfach südlich, Kompass raus. Passt schon. Vollgas. Ente, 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 Ente. Komischerweise seh ich da aber keine Ente. Ich bin gespannt. Wahrscheinlich is voll die weirde Scheiße, die da passiert. Und ich denk schon wieder, saubert's einfach mit dem, sie is einfach a Gestörte. Was mich a bissel skeptisch macht über die Delilah, dass die so schnell zum Flirten anfangt. Ja, und obwohl's ganz genau weiß, ich hab mei Alte daheim und haben wir mir geheirat? Weiß ich nicht mehr. Ach shit, da muss ich wieder den Weg da durch den Wald sein. Warte mal, da is da oben gegangen, glaub ich, irgendwo. Ja, genau. Und dass sie dann mit uns so flirty wird und so. Und dann so Sachen verzählt wird, na, ich wär gern bei dir und so ein Scheiß. Ja, ich weiß nicht. Ja, du, ich weiß nicht, da stinkt was. Das stinkt. So, was haben wir? Ich geh einfach schon mal weiter. Ja, passt ja schon. So, Vollsprint. Ja, mit der Karte in der Hand vollsprinten, das is natürlich nix. Mit der Karte in der Hand. Entspannungsmusik. Ostseite des Sees. Du, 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 du. Bissel Spaß braucht's hier, da, ja, gut, was da? Stell dir vor, du sitzt den ganzen Tag in dem Turm da und rennst allein. Ich mein, wer tut denn das aber auch freiwillig? Das is ein Riesenwald, keine Sau kennt sich aus und die rennen da in der Finstern umeinander. Ja, Mann, da haben sie dir ein wenig ins Hirn eingedüdelt oder was? Wer macht denn sowas freiwillig? Sag. Hand hoch, wer das da tät. Und nicht bloß eine Woche oder irgend so ein Scheiß, sondern. I called around. Things seem normal with everyone else. Sollen wir die Polizei rufen? Ist bei dir was Seltsames passiert? Das ist jetzt eine gute Fangfrage. Ich glaube, sie ist nicht ganz sauber. Sollen wir die Polizei rufen? Should we call the cops or the Forest Service and let them know this is going on? Don't you think that would sound, you know, crazy? Yeah, it is crazy. We have to tell someone. Ja. Tell them what, Henry? Tell them we're being stalked and you were attacked and we don't have any proof? Wir müssten das. I don't know. Tell them we're being bothered or something. Henry, I really like this job, okay? And if I give off even a hint of cuckoo to my bosses, they are never gonna let me come back out here. Do you understand that? Wieso denn? Was hast denn vorher so angestellt? Toward the camp anyway. Das glaub ich doch net, dass er die einfach bei sowas sofort aussiwirft. Keep your radio close to you. Nein, das glaub ich dir net! Ich glaub dir kein Wort! Glaub ich dir! Das is e Lüge! Lügenbaronin! Ich glaub, mir werren gedüdelt. Was? Mein Funkgerät. Hey, what you just said, keep my radio close to me. Yeah? Before I got attacked back at the lake, I saw a radio on the ground, kind of like the one I use. And? Do you think that maybe someone was, you know, I don't know. What? Unsere Frequenz abgehört? Mit Sicherheit. Mich beschattet nichts, bin etwas paranoid. Maybe intercepting our frequency with other radios or something. Henry. It's just a thought. I don't even know how you would do that. Ja, ja. Yeah, well, you sound worried. No, I'm not. Okay, let's not spin out of control. Just keep hiking. Whatever you say, boss. Ich glaub ihr kein Wort! Wo hammer en? Ich renn einfach irgendwo do weg, oder? Ja, genau, jetzt gehn mer do mal südlich runner, weil do kann's durchgehn. Schauen mer mal. I know we don't know what's going on yet, but I don't have a good feeling. I don't like feeling vulnerable. It's not like you can just call the police. I was thinking about the Goodwins. It just struck me that if anything weird like this happened to them, happened to Brian, just how scared he would have been. Sein Vater konnte ihn beschützen, vielleicht hätte er sogar Spaß gehabt, es geht ihm bestimmt gut. Es geht ihm bestimmt gut, ich mein, mir hammer ja die Gute. I'm sure he's fine, Delilah. I mean, don't you think if this started happening to them, he or his dad would have said something? I don't know. Ned was a weird guy. No, nobody is that weird. The moment you hear someone in the bushes or get punched from the shadows, you're getting your boss on the phone. Yeah. Brian is fine. I hope so. It was 3 years ago. He's in high school now. He's on summer break. Yeah, you're right. You're right. Und ich wollt grad fragen, wer war der Brian gleich wieder, aber jetzt wissen mer's ja, Gott sei Dank. Und ich muss mich net peinlich outen, dass ich keine Ahnung hab, was ich hier tue. Zwei, drei, vier. Aufgesperrt. Ich sag das, wie's is, der Trupp is auch weg. Was ist das da? Karte, Informationen abschreiben. Jawohl, just once. Was, was, was? Stray match, protect the forest. Versorgungskiste schließen. Was hammer da so drin? Drei blinde Ratten. Ja, ich glaub, ich hab so das Gefühl, ich bin eine davon, sonst ist da wieder nix drin. Ja. Kann man das? Nein, kann man net. Kann man für nix hernehmen. Kiste gegen Kiste! Bernie, sehr gut aufgepasst. So, jetzt muss ich kurz die Lage sondieren. Wo sind wir genau? Ah, jetzt muss ich das. Ja, oben und dann südlich davon. Da sollen wir an dem Brandding da entlang laufen. Was ist der Plan? Suche den Löschtrupp im Lager hinter dem kontrollierten Brand. Ja, gut. Dann düdelt mer jetzt einfach da mit dem Fluss entlang und dann müssen mer eigentlich eh gleich da sein. Manchmal kommt mir die Karten riesengroß vor und dann ist es eigentlich doch gar nicht so riesengroß. Ja, da oben, glaub ich, erspähen meine Augen irgendetwas am Baum Lehnendes. Wir werden sehen. Wir werden sehen, was da los. Ah ja, Ski. Ja, das macht Sinn. Ein Ski. Karte aktualisiert. Ach, das sind dann so Punkte, wo ich mich orientieren kann. Ja, okay, ich verstehe. Kann ich den. Also, so, ein Ski kann ich nicht melden. Aber wo ist denn ein Stor? Oh, müssen wir in die finstere Höhle hineinhöhlen? Finstere Höhle? Na, da gehen wir nicht rein. Da kommen wir nicht rein. Wo soll denn das geschissene Lager sein? Kruzifix, wo hammer mir schon wieder? Mir hammer total südlich. Da ist der Big Tree und jetzt gehen wir aber mal weiter nach Osten. Osten, erstmal ein bisschen Norden und dann Osten. Ich seh halt da auch keinen kontrollierten Brand mehr, aber ist ja wurscht. 300 Vibes, der Baum ja auch schon ein bisschen. Das, ja, voll, jetzt was das stimmt. Da gibt's auch ein Spiel, ich weiß nicht, ob das jemand gespielt hat, das ist leider Gottes relativ unbekannt, aber in der Szene relativ sehr bekannt. Pillars of Eternity. Da ist das bei mir am meisten hängen geblieben, da fangst du auch an und dann hängen lauter Tote vom Baum runner und so weiter. Was das ist. Hat jemand Pillars of Eternity gespielt? Mag jemand so Spiele wie, gut, ich find, du kannst es mit Baldur's Gate auch nicht vergleichen, aber es kommt schon sehr nah hin. Ah, das war ein gescheit gutes Spiel. Gescheit gutes Spiel. Und Pillars of Eternity 2 auch. Und Torment übrigens auch. So. Ah ja. Hat da was geraschelt? Ich sag das, wie's is, hau bloß ab. Havariertes Schneemobil. Was zur Hölle heißt denn havariert? Ich hab keine Ahnung. There's some old snowmobiles out here. That's crazy. Looks like one of the poor bastards was cruising across this pond and dumped it. That was not a fun hike back to civilization. Was haben wir da? Aha, zerlegter Motor. Whoa, someone stripped these snowmobiles down to the bone. Huh. I mean, that's weird, right? I mean, I can come up with a bunch of not weird reasons someone would do that out here, but given what's happened, yeah. Yeah, that's weird. Was kannt jetzt derjenige mit dem Motor machen? Kaputt, blöd gesagt. Gestrandet! Havarie ist, wenn kaputt. Das Wort hab ich in meinem Leben noch nie gebraucht. Oh, danke, hab ich wieder was gelernt, schau her. Der Rest auch, ich hab zuerst Haberer gelesen. Das ist das Habererboot! Das Haberermobil, Alter! Schau mich an, ich fahr über den See. Sehr schön. Steffi! Steffi, you know what to do with your Listen. Haberermobil. Du Vollidiot, Nick. Das Haberermobil. Ja, ich meld mal den Teich, das ist das Komischste von allen Sachen. Do you have it on your map? Yeah, I know where you are. Yeah? Where am I? Pork Pond. There used to be a sign up for it, but, well, folks kept stealing it. Kann ich da reingehen? Oh. Weil der Name Schmuddelloch bedeutet. Because it's called Pork Pond? It's a good goddamn name. That sign would look great in a den or, you know, anywhere. Da haben wir nochmal ein Haberermobil. Ne? Das ist auch hier. Okay, so. Hey, du kannst mir mal sagen, wo denen ihr Lager ist, du Rind. Ich sag das, was ist, weil die Leila auch, da tat sie sich zu sehr verroten, wenn so ist, weißt du, da herunten. Die weiß ganz genau, was da ausschaut. Ich sag, dass die uns die ganze Zeit nachguckt. Und wann haben wir da? Mitte der 80er, glaub ich, oder? Mitte, Ende 80er. Hat man da diese Walkie-Talkies orten können? Wahrscheinlich nicht, aber vielleicht mit so einem Entfernungsmesser oder irgend so ein Scheiß, wie weit's weg ist oder so. Sowas kann's damals schon gegeben haben. Und irgend so ein gestörte alte, weiß ich nicht, Camp Ara Bubi, die Bub. Wo haben wir schon wieder, Alter? Wir haben doch schon wieder irgendwo total falsch. Na, eigentlich gar nicht. Ah, wahrscheinlich hätte man da zu Cache 307 auffi müssen, hä? Oder müssen wir zum Scout Camp? Jetzt, wenn wir schon da sind, gehen wir zum Scout Camp. So, oder was ist? Camp! Eingestürzte Brücke melden. The bridge to the camp is out. Damn. I'm gonna walk the ravine and see if I can find some high ground to get across. Good plan. Delilah, I have the high ground now. Ja, bin mir nicht sicher. Aber er sagt, dass er drüber geht. Also irgendwie müssen wir schon. Weiter Sprung nach unten. Gott, da komm ich nie wieder raus. Wahrscheinlich hab ich mich jetzt abgeschnitten von da, wo ich eigentlich hin muss, und muss wieder rundum laufen. Dann scheiß ich aber her, das schwör ich dir schon. Totempfahl, also den muss ich nicht melden. Wo ist Haberermobil? Ja, aber das ist ja auch nicht, das ist ja Scout Camp. Das ist ja Scout, haben ja bei den Amis alte Hütte, ja, Pfadfinder. I'm at the camp. Great. Have a look around. If anyone's still there, they might be able to help. I'm gonna sound crazy. Maybe you just ask them to help you get inside the fence. If I didn't know it was out there, they probably don't either. This place looks dead, but I'll see what I can find. Okay. I guess these little shelters are where they keep the Webelos. For the past 35 years, yeah. There are bear traps out here in the scout shelters. Scouts are stalwart prey. That's messed up. Ah, schau her. Den Zettel haben wir schon einmal gesehen, das weiß ich, ich hab bloß seinen Namen vergessen, wie er geheißen hat, der da vermisst wurde. Sonst noch was hier drin? Nicht wirklich. Was haben wir da? Aha, aha, aha. Ah, ein Scheißpapier! Nimme! Ah, Handschaufel. Oh, das hört sich doch gar nicht schlecht an. Mit der Handschaufel, was kann ich da tun? Das ist eine Handschaufel, jetzt schaufel's Hand! Da haben wir was gefunden. Mitteilung. Hey, Dee, they left something behind. It's like a memo from their boss. Did it say anything of note? Next few days, dropping into the Thoroughfare on behalf of Dr. Simmons at Wapiti Station. Wapiti Station? Holy crap. Keep reading. Oh, I just thought I would maybe, you know, stop there, let the mystery percolate. My mother always said I would meet someone who'd give me a taste of my own medicine. They're running a research site out there. He was worried about wildfires. Someone is writing down our conversations. And now we find out there's a research site out here that we don't know about? What are they researching? I mean, you and I aren't very interesting. Schuppenechsen! Oh, you know, probably just horned toads. And a Wapiti Station clipboard with our conversations on it is just, what, recreation for them? I'm just messing around. Somebody is obviously up to something. I'm freaking out here. At least we know there is something real happening behind that fence. I think that we should consider that maybe this is all just a coincidence, but my gut says that there is something bad going on. Mine too. Okay. So what's next? Ich hab a Hacke gesiehn, Delilah. For supplies and then figure out a way to get back over that ravine and hike towards the site. Sounds good. Check in when you can, and keep an eye out for anyone following you. I found an axe. If one of the crew left it, that thing is actually called a Pulaski. Pulaski. It looks like an axe to me. This thing will be a huge help. For both getting through the backcountry and getting through that fence. Yeah, I'm out of here. Sollen mer das Ding da noch lesen oder hat sich das jetzt von selber ergeben? Einsatzgruppe, bla bla bla, Dr. Simmons, Gruppenführer Boss Carson. In den kommenden Tagen werden Sie und Ihr Team in der Region Thoroughfare und so Staatsforst eingesetzt, um südlich des Ruby River eine Feuerschneise anzulegen. Ich schreibe Ihnen im Auftrag von Dr. Ben Simmons, Wapiti Station. Er wandte sich wegen der möglichen Bedrohung seiner Forschungseinrichtung durch einen Flächenbrand an den Oberbrandinspektor. Bei Ihrer Rückkehr wird ein Mitarbeiter seines Büros Sie bezüglich Ihrer Gefährdungsbeurteilung, Gott, diese deutsche Sprache ist wirklich, Gefährdungsbeurteilungsformular, für die Region kontaktieren. Ich habe Ihnen bereits mitgeteilt, dass kein Grund zur Sorge besteht und die Feuerschneise Ihres Teams eine äußerst wirkungsvolle vorbeugende Maßnahme zum Schutz Ihrer Einrichtung sind, zumal sie mehrere Kilometer entfernt ist. Ich schätze, es geht dabei mehr um Versicherungsverfahren. Ich danke Ihnen, bla bla bla, okay. Da stinkt's! Ich sag das, wie's ist! Da hammer bei demselben Scheiß wie bei The Forest. So schaut's aus, die züchten da unten wahrscheinlich Chernobyl-Babys oder irgend so ein Scheißmist. Aufbewahren, ich halte den Zettel fest. So, Axt nemm ich mit. Wie equip ich denn die Axt? Hab ich die jetzt immer dabei, oder was? Tu mal. Kehre nach Wapiti, Wapiti, ja gut, die werd ich dann schon außerziehen. Die werd ich dann schon außerziehen. Also wenn ich auf 2 druck, ja, was ist, wenn ich auf 1 druck? 1 ist der Kompass, 3 ist der Fotoapparat, den machen wir zu, 4. 4 gibt's nicht, na gut. Sehen wir jetzt gleich, wie funktioniert das da? Ja, gut, das ist ein bisschen tricky da. Jetzt, ah ja, jetzt zeigt's dann automatisch aus. Okay, dann wieder auf zum Bums. Bin ich aber, jetzt wird's, wir nähern uns, jetzt bin ich gespannt, was da drin los ist. So, oder was ist. So, wie kommen wir jetzt da um? Wahrscheinlich da über das kleine Wegerl. Ha, kannst du umspringen? Schaffst du das? Nein, schaffst du nicht. Wie kommen wir jetzt da um? Was ist, was? Oh. Ja, freilich hauen wir einen Baum um, ist ja klar. Da hätt ich jetzt wieder 3 Stunden lang gesucht. Das sag ich dir, was ist, wenn da jetzt nicht aus Versehen das kleine Ding aufploppt war. Das ist gut, ich seh, das ist gut über die Sicherheitshacke, Bernie, hast du absolut recht. Ohne Sicherheitshacke tät ich da im Wald nicht umeinander gurken. Das sag ich dir, was ist. Ah, Balance, Balance. So, wo gehen wir jetzt da am Dümmen? Wo haben wir denn überhaupt? Westlich, nördlich, bis wir da wieder. Das ist jetzt ein langer Run. Okay, das kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Tun den Kompass aus. Wir gehen mal straight westlich. Vielleicht auch ein bisschen südwestlich noch am Anfang. Are you there? I had a thought. Let's hear it. Ich glaub da kein Wort. You heard someone in the bushes. Yeah. Okay, so let's assume we're being tailed. Or you are, at least. Where are you right now? Just on my way back, in and out of trees in the middle of nowhere. Do you see anybody? No, definitely not. All right, so tell me what you think of this. Did you just cough? No. Did you just cough? No. Oh, fuck. Fuck. There isn't any way someone, like, another lookout could be on this line, is there? No. Not without tapping our radios. Get in your tower, shut the door. Don't leave and don't use your radio. I'll call you. Understand? I will call you. Okay. Thoroughfare Tower, this is Two Forks calling you for the, oh, 50th time today. The June fire continues to move in a southerly fashion. Delilah, for fuck's sake, answer your radio. Hello, sunshine. Sorry, went out for a little bit. What can I do you for? Die is zu gut gelaunt. Mich herausholen kannst du! Warum bist du so munter? Meinst du das ernst? You can do me for a trip out of here. I don't care if it's on horseback or a helicopter or in a canoe. Just get me out of here. Henry, we have work left to do. Let's chat about what's bothering you and you'll feel better. Are you serious? Nicht ganz easy, hundertprozentig. Talk. Okay? Okay. By the way, I was wondering if your Flora of the Shoshone info poster was still up inside your tower? What? It's just protocol that those stay up. You know, info about your tower, the surrounding tree species, et cetera. All right. Just, you know, have a look at it. Make sure it's in ship shape. Vielleicht, es ist aber vielleicht auch einfach eine fiese Finte. Das ist ja auch die einzige Ansprechperson, die wir haben, dass man auf sie schließt, dass da was nicht stimmt. Es ist ja offensichtlich, dass was nicht stimmt. Und das Erste, auf was man kommt, ist halt sie. Okay, yeah, it's up. Why are you acting like this? Great. Just wonderful. Do you see the tree in the top row, second from the left? Sure. It's the No. You don't need to tell me. Just internalize it. It's a great tree. And there's an area called that tree's name in your sector that maybe you should take a midday hike to. Maybe. Lodgepole Pine. Ja, ich hab's schon verstanden. Ich hab mich bloß verklickt. Begib dich nach Cottonwood Creek. Was für Cotton, Alter? Hat sie gesagt, den zweiten von links oder den zweiten von rechts? Ja, hat wahrscheinlich den zweiten von links gemeint, also wurscht. Okay. Cottonwood irgendwas, wo? Da waren wir doch vorher grad schon. Gut, gehen wir südlich, östlich, westlich, südlich. Süd, West, Süd. Kriegen wir hin. Nehmen wir das Hacki mit? Nein, nehmen wir natürlich nicht mit. Dann habe ich mich verhört. Das June-Feuer. Whoa, the June fire isn't going anywhere, huh? No, that's why those guys came out to burn that line. It's at the stage where all we can do is pay attention to it. They're not gonna try to put it out? Not yet, apparently. Oh mein Gott, bin ich jetzt dann... Ich möcht wissen, was zur Hölle da los ist, weil jetzt wird dann gleich narrisch. Jetzt wird dann gleich narrisch! Baumwolle, Alter. Kennen nur die alten Leute unter uns. So, jetzt gehen wir da direkt südlich oder was? Warte mal. Na, das ist falsch rum. Da müssen wir hin. Da müssen wir hin. Legen wir mir den Vollsprint hin, das sagt der ich. Muss man da auf, oder was? Dann haben wir also ein bisschen nördlich und dann geht's wieder oben zu. Oder bin ich da jetzt im Kreis gelaufen? Ob's im Cottonwood Creek eine Plantage gibt? Schauen wir mal. Buba 2. Chuck, Brother, Kuss auf die Nuss. Bei den Stauden kannst du vielleicht Zerschneider einsetzen. Wer im Chat versteht den nicht? Wer im Chat versteht den nicht? Muss sich keiner schamen. Eine Eins in den Chat, los. Und dann da südlich. Wer versteht den nicht? Bei den Staudern kannst vielleicht Zerschneider einsetzen. Holy shit, ist das lang her. Ich hab jetzt kurz gebraucht. Kurz hab ich auch gebraucht, das so ist es nicht. Oh, ist das lang her. Ich hab allerdings auch nie mehr Boglermann, haben wir ja im Podcast festgestellt, wie das heißt. Richtig heißt. Boglermann. Ah, das ist Cotton da am Boden anscheinend. Die Baumwolle. Hier. Soll das darstellen? Nehme ich an. Keine Ahnung. So, was genau soll ich da machen? Begib dich nach Cotton. Wieso labert denn die so einen Käs? Da hat was geraschelt, ich hab's genau gehört. Ihr Arschlöcher, ich sag's euch. Ja, das genau kennt. Bin ich da richtig? Ich weiß es nicht. Platsch, platsch. Wehe, mich springt jetzt da irgendeine Scheiße oder was weiß ich, was passiert. Ja, müssen wir nur noch Südosten ein bissel mehr. Da hinten. Kiste, da waren wir vorher schon dran an der Kiste. Aber das ist doch Cottonwood. Ich hör die ganze Zeit Gegruschel auf einmal. Leck mir am Arsch. Ja, aber an der Kiste, an der waren wir doch schon dran, oder nicht? Ich hab schon gesehen, sie ist nicht geöffnet, aber ich bin mir ziemlich sicher, wenn wir vorher von dem Medizinradl da runtergegangen sind, Cottonwood Creek, da bin ich eh da. Jetzt, achso. I'm here at Cottonwood Creek. Ich habe gemeldet. You see the cash box there? It must be around here somewhere. It is. Find it and open it. I changed the code. It's 5678. Are you kidding me? I was in a rush. Schlaues Mädchen. But it's a trap. I guarantee it. Das darf ich nicht. I've got it now. Good. I spent all day getting you that radio. I hiked to a cash box, lied to a ranger, lied to another ranger, and hopefully you are now holding a clean, untapped radio. Hopefully. Holy fuck, Henry, we have to get into that site. Na, du möchtest, dass ich da reikomm. Du steckst da mit drin! Whatever these people are doing is illegal, right? Tell me everything right now. All of it. You know what's going on, and you're gonna tell me right this minute. Why would you think I know what the hell is going on? I snuck out in the middle of the night and figured out how to get you a new, untapped radio because what, I'm fucking with you? Vielleicht arbeitest du für sie? The most important thing, Henry, is that we don't turn on each other. Maybe you're working for the government and this whole thing is some sort of a program that you're part of. You're insane. Tell me you're not. Henry, I'm not. I need you to hear me. You and I have a thing. This is real, okay? You and I really happened. And I know you've been through so much with Julia. But please, don't spin off into outer space. Something is happening, and it's happening to both of us, okay? Okay. Take a second and then call me back. I'm on your side. Ich glaub ihr kein Wort! Glaub ich ihr nicht! Ich muss da andere Seite um und dann oben durch. Wo geht's denn da oben durch? Lass mich halt jetzt da oben auf, durch. Bavarian Dream, was ist da los? Baumwolle, maximal. Ich hab jetzt gehofft, die als Werkzeug von alten weißen Männern besessen wird. Wo? Da darf ich wieder nicht drüber lachen, sonst bin ich der Oberrassist, Mann. Der Russe! Einen schönen Abend! Was hast du da für Actioncam? Will mal das Schnorcheln ausprobieren. Eine DJI Osmo Action 3. Das ist so das einzige Pendant zu. I just thought of something not Hero, weißt schon. Not great. What is it? I filed a report that said that neither of us ever talked to or saw those girls, the ones that went missing a few weeks back. Yeah, I told you not to say anything. You agreed with me. I know I did. And now someone probably has a transcript of that entire conversation. And I've filed a report that's a blatant lie. Oh, and those girls are still missing. Yep. Fuck, Delilah. Fuck indeed. We really need to get to the bottom of this. Ich sag, die Delilah war eine von den zwei Mädels am Anfang. Bin ich überhaupt noch einigermaßen richtig? Wo renn ich eigentlich umeinander? Sag einmal. Können wir da auch, natürlich kommt man da wieder nicht hin. Müssen wir nach Westen, wo renn denn ich umeinander? Warum tut er nur einen Kompass auch weg, wenn ich da jetzt grad zefix? Da müssen wir um. Hilft nicht. Da, das, was der Bavarian Dream schreibt. 840 Leute im Stream, 200 Likes. Wo Likes? Drückst du mal den Like-Button, ne? Sonst spiel ich nicht fertig. Sitzt du mir einfach her so, mach so, na. How about, leck mir am Arsch. Herr Donner, fuck, 5 Johr, wo is die Zeit? Wir brauchen ein neues Badge, Haberer. Ich konn net mehr Badges in YouTube aufilodden, leider. Ich konn emol noch, ich hab schon e Zeitl nimmer gschaut. Vielleicht gibt's mittlerweile mehrer für jemanden, der über 5. Es war Elch! Ich bin trainierter Elch-Brunftschrei-Akustikexperte. I just heard something. What is it? I don't know. It was goddamn terrifying, though. Well, it could be an elk, or it could be someone trying to get you to radio about a loud noise so they know where you are. Fuck. Alter, da hat doch jetzt grad e Radlklingel klingelt. Da hat doch jetzt grad e Radlklingel klingelt. Bin ich behindert? Ja, ihr hört's doch des aa, oder? Ja, koi Behinderung, ich flipp aus, hau ab und finster wird's aa schon wieder. Halt bloß dei Fotzen, ich sag's, wie's is. Du hast lang gewinnt. Was is los, Benny? Kuss, Hobby. Ich versteh net, warum des so war, aber ich bin seit 47 Monaten dabei und net nei. Please help me, aber ich nix wissen. Weiß aa net. Los, Benny, Entschuldigung, hab ich übersehen. Herr Biermann, Walkie-Talkies kann man abhören, indem man bei derselben Frequenz demselben Kanal meldet. Des weiß ich. Vor allem damals, gut, kann man heute wahrscheinlich auch noch, aber is ja wurscht. Abhörbares Walkie-Talkie gibt's nicht. Die verarscht uns. Ich sag, ja, es ist zu offensichtlich. Es ist zu offensichtlich, vor allem, weil man in-game jetzt aa noch selber sagt das aa noch. Und man wird, glaub ich, dann, damit man noch ein bissel weiter dahin getrieben wird. Irgendwas stinkt natürlich, auf alle Fälle, aber was stinkt? An erster Stelle mal meine Unterhosen. Ihr habt jetzt schon dieses scheiß Klingeln aa gehört, oder? Und in Hunter Call of the Wild haben wir gelernt, das, was die Delilah da gesagt hat, ist gar nicht mal so dumm. Man kann diese, irgendjemand hat geschrieben, Wapiti oder irgend sowas. Vielleicht ist es ein Windspiel, ja, kann natürlich aa sei. Aber für das hab ich zu viel Horrorspiele gespielt, als dass ich sag, das ist ein Windspiel. Es ist der Slenderman mit dem Telefon. Steht in die Starren drin und singt: „A ring, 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 a slender phone. Slender phone, slender phone.“ Glaub ich. Irgendwo springt leider Kannibale aus die Starren. Ah, ich weiß nicht. Kannibale glaub ich jetzt eher nicht, aber ich bin jetzt sehr gespannt, was in der Forschungseinrichtung los ist. Und ich sag, dass die Delilah eine von den zwei Mädels ist. Sag das, was ist. Die wir da hinterm Stor verschwinden haben sehen. Ja, da plätschert aa schon wieder irgendwas. Ich mag jetzt nicht erschreckt werden. Geh weg von mir. Und dann haben wir links müssen, glaub ich, oder einfach da grad. Ah, warte mal. Ja, ist eigentlich gehupft. Gehupft, ja, es ist ja im Kopf durchgesprungen. Gehen wir links da, glaub ich, müssen wir nicht kreichseln. Da sprinten wir einfach durch. Kann ich telefonieren? Nein. Und vor allem, sie redt da über so, als tät sie sich da nicht auskennen, wo wir sind. In dem Gebiet. Deswegen muss ich über jeden Scheiß melden und so einen Krampf, der da schon immer ist. Also jetzt nicht zum Beispiel wie das Feuer, ich mein, für das bin ich da. Aber so von dem Camp dort zum Beispiel und so. Das kennst dann, andere Ortschaft, die kennst dann wieder nicht. Deswegen sag ich, da stinkt was. Da stinkt was! So, jetzt müssen wir eigentlich gleich wieder vor dem Zaun stehen. Jawohl, haben wir schon wieder da. So, jetzt bin ich gespannt. Hacke rausgeholt. Schlösser aufgedroschen. Oh, jetzt wird die Musik. Oh, was ist denn jetzt passiert? Toll. Kurzer kleiner Bug, aber ist nicht so schlimm. I smashed open the gate. Should I try to fix or hide this? No, screw it. Okay then. Wieso fragst denn da sie? Nachforschungen in Wapiti Meadow anstellen. God, music is getting intense. The music is getting intense. Fuck are we doing? Ooh. Okay. Hello. Bitte nicht. Ich hab eigentlich gar keinen Bock auf fucking Horror Juli. Das macht überhaupt keinen Sinn. Also mal wirklich überhaupt keinen. Ist das Musik oder ist das ein Geräusch? Ist irgendwas komisch? Funkturm? Was glitzert denn da so komisch? Okay, I'm at the site. I don't see anybody around. Lucky for us. Yeah, lucky for us. Dee, there's some serious comms equipment out here, wireless stuff. What do you mean? I'm talking a big 20-foot tall transmission tower. I mean, they could probably listen to whoever the hell they want. They're nestled down in this valley, which makes it impossible for you or any lookout to see them. Also Ende der 80er war das wahrscheinlich der Hightech-Shit, ja. Generator kann man den ausschalten. Der läuft noch, Überwachungstower. Ist das jetzt ein Grafikfehler da oder passieren jetzt schon komische Sachen? Ach du Scheiße. Die haben sich da in die Berge eingenistet, wo's keiner sehen kann. Ja, ich hab schon verstanden. Was ist denn das, Alter? Was für eine Mine? Was zur verfickten Bodenraster? Now they're doing something with the soil out here too. It's all gridded off. Who knows what else they're up to? Hundertprozentig. Jetzt, wenn Delilah da drin liegt, halbnackert und in Strapsen, dann kann ich die 70.000 guten Bewertungen verstehen. Ein Überwachungsturm. Der dreht sich da oben nicht. Piep, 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 piep. Motherfucker, piepender Kasten. And there's all sorts of contraptions and shit out here. Like what? Dishes and stuff on metal legs. There are wires all over the place. I don't know. I'm not really up on high tech. Hightech. Die Sachen sehen teuer aus. This equipment is not stuff from the hardware store. Im Hagebau. Du, die haben wir im Hagebau mitgenommen. So, was ist da drin los? Und warum ist da keiner da? Das irritiert mich mal am meisten. Ich glaube, es ist eine Lüge, dass da keiner da ist. Kiste, Kiste. Was ist hier los? So, Zelt. Ich bin im Hauptzelt. I'm in their main tent. What's it like? It's definitely some sort of monitoring station. Was ist das? Wellenempfänger. Oh, haben wir jetzt bei Ghostbusters? Ein Wellenempfänger, bitte. Piepen melden. Okay, this thing is losing its mind, beeping like crazy. I can hear it. What's it after? I don't know. I'm gonna go find out. Vorher gehen wir da noch durch Regal mit Nahrungsmitteln. I just wonder where they are. All of their stuff is here. Figure out what that thing does and then get the hell out. Betten. This place sleeps three. They've got a row of cots here. I want to know what that thing finds. Look, you should get out before they come back. Zwei haben zum Anziehen. Einer für, ja. Seismograph. I found their main monitoring desk. You should get out before they come back. Was haben sie denn da markiert? Pinnwand. Wer oder was wird hier beobachtet? Okay. Shit. Got a map here that confirms they're tracking our people's movements. The map's got all sorts of paths and areas marked off on it. There are lines that look like some of the paths I normally take. Are you positive it's you? I'm not sure, but I think so. Klemmbrett. Okay, so there's a log here that tracks the movement of four distinct subjects. You and me? Yeah, definitely me. And I suppose you too. What about the other two? Uts, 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 uts. Sollst noch 15 Mal sagen, die sollen mich schleichen, ist mir wurscht. What if they were following them last summer? God, Henry, I don't know. If they were, there's no way Brian knew. He would have said something. Yeah, I can't imagine a kid like that could have kept this under his hat. Ablage mit Berichten. Talk this over and figure out how to get the hell out of here. Okay, ich schleich mich. Schleich mich. Wo muss ich denn hin? So. Folge dem Piepen des Geräts. Ja, das tu ich. Das zeigt mitten ins Zettl eini. Oh oh. Das bin ich, das is sie. Are you shitting me? What? What is it? There's a folder of reports here. What do they say? They're assessments about the two of us. There's stuff in here about Julia. Like what? Stuff I didn't tell you. This is... What does it say about me? You said there was one about me. And it looks like they've been following me around. What I do. Beobachtete Eigenschaften: Entdeckungslustig, geradlinig, reizbar, schuldbewusst, direkt, Übersicht, Zielperson. Zielperson hat volle Aufmerksamkeit der Vorgesetzten gewonnen. Vertrauen noch wissenschaftlich nachzuweisen. Alles deutet auf volle Kooperation hin. Nachtrag: Zielperson, Zielperson? Könnte Kenntnis des Tests besitzen. Abbruch der Beobachtung angeraten, falls Zielperson Posten verlässt. Manipulierbarkeit 9. Aha. Ausgezeichnet durch Programmleiter EG. I'm out hiking? Jesus. Henry, do you hear me? It says that you and your boyfriend are still together. What? We're not. They're messing with us. Yeah, okay. They are. How do they even know who he is? How the hell does this... I'm so sick of letting these people do this to us. We should just burn the place down. Think about it. Na, ich glaab dir kaa Wort. Scenario. Look, maybe that's what they want us to do. What do you mean? Maybe they're trying to push us to the point where we do something crazy. I mean, the grass is dry as hell here. It would go up in a second. Well, now I'm thinking, what if you're right? I just don't think we should do anything that we can't undo. Well, Hab ich schon gelesen. maybe it's not the best idea. Yeah, it's definitely not the best idea. Oh, I'm so fucking wound up. Look, it's all right. I'm just gonna hike back. We have the wave receiver, and tomorrow we can figure out what to do. Kehre zum Wachturm zurück. Was möchtest du mit deinem scheiß Klemmbrett? Leck mir am Arsch mit deinem Klemmbrett! Ich nemm's mit. Da kann man noch was lesen. Achtung. Klemmbrett. Cool. Was haben wir da? Weggang aus Gebiet Two Forks. Stehen unsere Frequenzen dort. MMO häufiger. WPE, Vermeidungsverhalten, ältere Daten konsultieren, nicht erwidertes Verlangen nach Beischlaf. Konflikt mit anderen männlichen Personen, unverhältnismäßige Nahrungsaufnahme. What? Gehen wir wieder heim, oder? Haben wir überhaupt? Jetzt sind wir die ganze Zeit südlich. Okay. Jo, ich krieg jetzt wieder eini auf den Dez auf. Nein, geh weg. Über das Gitterbrettel da lauf ich nicht um, weil da ist hundertprozentig. Das ist ein Minenfeld. Q für Quellenbrett. Jetzt hab ich schon gemeint, da steht ausnahmsweise nicht Sprengi daneben, sondern Seebären. Okay. Du, ich sag das jetzt, wir machen einen Vollsprint. Ich sag, wir kriegen sowieso jetzt wieder eini aufs Maul, wenn wir da irgendwo vorbeigehen. Ne, weil der Timmy Boy schreibt, oder ja, der Timmy Boy schreibt uns, sie hockt die ganze Zeit in ihrem Turm rum, oder was macht sie die ganze Zeit? Das ist genau das Nächste, was mir ein wenig suspicious ist. So von wegen ihr Vorgesetzter und der Chef wirft sofort aus. Ich mein, ich hab ja den gleichen Chef, glaub ich. Oh no. Wow. Ach so. Damit man nimmer zurückkommt, okay. Ist da was gelegen? Oh, da. Rauchsäule. Delilah, there's smoke coming from the site. I mean, I just climbed out of there and the bridge collapsed. What the hell happened to "it's definitely not the best idea"? It wasn't me. What do we do? Wasn't it? I don't know. I have no idea what to do. We have a fire burning in the woods. The one thing I know how to respond to, and all of this shit has me wondering what the hell to do. And what about who started it? What about them? The person who started it? Yeah. We're talking about people watching us out here who are now burning the forest and everything in it around us. I don't know what to do about that. Except get the hell out. Yes, get us the hell out of here. I will. Die wollen denne was anhängen. Ja, aber was? Also sie wollen uns was anhängen, ja, ja. Who is listening? Ja, ich tät das halt da drin auch net einhängen, weil wenn du da rausgehst, han die mit, oh, Wellenempfänger schon wieder. Was soll ich machen? Piepen des Wellenempfängers melden. This receiver just picked something up. What? What thingy? What now? I found a device that picks up frequencies. It's how I found the reports last night, and it's going off now. It just picked up a frequency? Yeah, what could it be? I don't know. You gotta find out. All right, I'm on my way now. Dann You know what I just picked up? No. A fifth of Major Bueno tequila from the creek. Are you drunk? No! I am getting drunk. Was? Guter Plan. Good plan. I'm a good planner. My thinking is I could stay up all night worried I'm gonna lose my job because of the site fire, or I could not worry and let the chips fall where they may. It's not like there's any proof we were down there. My thinking is I'm gonna follow this wave receiver. Ooh, I like it when you think. Ay, ay, ay. I'll just leave you alone with whatever these thoughts are. Folge dem Wellenempfänger, Funkgerät aus. Okay, in welche Richtung zeigt dann? Na, da so die Richtung die Schneisen oben zum Firebreak. Jetzt bin ich aber natürlich verarscht, wenn's die sagt, das freiwillig. Was ist natürlich, na, halt, stopp, da waren wir vorher schon falsch. Medizinradl, hundertprozentig irgendwo da in der Nähe, weil da waren wir noch nicht. Da haben wir noch nicht hingeschickt worden. Das war das Erste, was eingezeichnet war. Und das hat sie uns eingezeichnet. Sag ich dir freiwillig, was ist. Ah ja, okay. Was ist denn jetzt los? Wieso kann ich jetzt das Gebüsch da nicht entfernen? Da geht er einfach noch rückwärts. Ist das der Ernst? Jetzt, Gott sei Dank, jetzt, wenn das Spiel broken gewesen wär, hätte ich hergeschissen. Aha. Was haben wir denn da gefunden? Was haben wir da gefunden? Was ist da los? Wir untersuchen den Brutsack. Boah, leck, halt doch dein Maul! Können wir jetzt den Rucksack untersuchen? God damn it! National, was? Rucksack melden. D, I found some sort of supply bag, light camping gear, some clothes, you know, basics, but it was alarmed. I think that's what was making the receiver go haywire. You're okay? It's not a trap or anything? Yeah, I'm fine. But there's also a set of keys here. I don't know why they'd be hidden out here. They say Shoshone National Forest, Cave 452. Schau, schau, Shoshone. Is that the one in the canyon? Schau, Shoshone. Yeah, it is. Who the hell took them? And what the hell is in that cave? Okay, okay, let's just think. Da gehen wir jetzt einfach rein. Says the woman with a half a bottle of tequila in her belly. Maybe they're panicking and we're preparing to beat it. The fire has them spooked, and we have new walkie-talkies, so we have the upper hand. Yeah, well, it's hard to feel like you have the upper hand when you're standing in the dark in the middle of the woods. Oh. Well, you're back in your tower. Maybe you need a drink, too. I'm not in my tower. I am looking at a man standing in your lookout. And it's not you. It is not me. Oh my God, go. I'm going. Warum Höhle? Warum Leute in meinem Turm in der Finstern zurück? Leck mir am Arsch. Wie war denn das? Seh ich da was? Also, sie seht den von 8 Kilometer Entfernung und ich seh ihn von da net. Alles klar, das macht Sinn. Geht's da uff und dann. Halt das Maul! Gugu, gugu, sitzt da alle drin, sitzt drin. Schleudert sich einen. Verlassener Feuerwachturm, ja, das. Festgeklebter Walkman? Was kommt denn jetzt wieder? Dun, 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 dun. Wir haben uns schon wieder abgehört. Auf der Kassette ist ein Gespräch von uns. Come on, I can see you over there. It's a tape of us talking down at the site. It sounds like it was recorded from somewhere nearby. Oh, Jesus. Yeah, and it sounds like we were the ones who burned it down and that it was your idea. No. We are screwed. No! Vögel, Wyomings? Dee, just don't freak out, okay? Don't freak out. Oh my God, what the fuck is happening, Henry? Ja, schlafen wir erstmal. Was musst denn du a Flasch Tequila eingargeln, du behindertes Rindviech? I think I'm gonna be sick. Was ist los? Mach dir keine Sorgen. Verkatert. So your little bender isn't looking like such a good idea under the light of a new day, huh? No, it isn't, but that's not it. Someone claiming to be Henry in Two Forks called a lookout in another sector early this morning and said that I knew what caused the Wapiti Meadow fire. So I just got off the horn with that lookout who's wondering what I know, or that I'm an arsonist, or that I'm fucking losing it. Furthermore, I bet you don't have the only tape of us from last night, so someone has evidence to back it up. We need to find out what someone's been keeping in that cave. I'm going down there now. We don't have a lot of time left out here, and if we don't find some fucking answers, when they lift us out of here, it's gonna be in handcuffs. Plot Twist: Es gibt seit 20, 30, 40, 50 Jahren schon überhaupt gar keine Firewatcher mehr. Das ist gar kein Feuer und ich bin gar nicht manuell neu. Jetzt hab ich vergessen zum Moni funken, aber die labert eh nur Scheiße, das hysterische Rindviech. Kann ich jetzt nicht brauchen, kann ich jetzt nicht brauchen. So, wo müssen wir hin? Wo war denn die scheiß Cave? Wo war die scheiß Cave? Die war da im Norden oben. Das heißt, jetzt einfach nördlich düdeln und da den Trail laufen. Ah, das kriegen wir hin. Erst östlich und dann nördlich. Ja, kriegen wir hin, kriegen wir hin. Und Osten, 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 Gas. So, da lang. Und dann geschmeidig am Scheißhausdill vorbei. The Beartooth Path, ist das der richtige Path? Ja. Seh ich von da. Bruder, das seh ich von da. Jetzt bin ich gespannt. Das ist die Höhle, wo wir ganz am Anfang einmal drin waren. Mit dem verschlossenen Dingsteil da. Und da düdelt man jetzt rein und da findet man wahrscheinlich 15 Tote oder was weiß ich. Oder da findet man, was weiß ich. Ich mein, sehr, was ist jetzt? So, jetzt irgendwann, das ist Cutscene. Mei, bin ich jetzt gespannt, Alter. Wahrscheinlich sitzen jetzt alle drin und was weiß ich und kiffen oder was weiß ich, was für ein Scheiß, Mann. Oder Delilah so, ah, Joke. You didn't actually make that call, right? To the other lookout? It just stuck in my craw. I let myself imagine how fucked I would be if you'd been lying to me. But now that I asked, I kinda just wish I hadn't. Natürlich nicht. Ich wüsste nicht mal wie, darauf werde ich jetzt nicht antworten. I'm not even gonna answer that. But you could be lying to me too, you know. I'm not. Yeah? I hope not. You know what? Forget I asked. Mein Gott. Okay, wir haben eine Höhle. Oh, haben wir schon da. Höhlige Höhle. Höhlige Höhle. Oh no. Ich hab jetzt gar keinen Bock auf eine höhlige Höhle. Ich mag Urlaub haben und Sommerpause. Komm her mit der höhligen Höhle. now. Jesus, this is a big cave. Schlimm is, das ganze Spiel is ja noch nix so. Ja doch, kurz mal hab ich einen auf den Detz gekriegt, aber sonst. Maske auf und Klicker aufpassen. The fuck? Ich möchte das nicht. Kann das nicht noch 3 Monate warten, bitte? Muss jetzt wieder. Ah, ein paar kleine Bugs hat's noch, das Ding. Also was heißt noch, hat's immer noch. Was hammer mir? Ah. Okay. Gefangen in der Höhle. Ja, jetzt nicht mehr. Gefunden, festsitzende Höhlenmenschen. Hey, are you there? Yeah, what is it? What did you find? Nothing yet, because someone tried to trap me in there. You saw someone? No, someone slammed the gate behind me and then ran away. I found another way out, but if I hadn't, Jesus! So you didn't find anything? No. There's a spot where someone had sunk an anchor, but the hardware's gone now. I don't have any climbing equipment. I just have my ropes. I'm gonna hike back to Two Forks and see if I can find anything that could double as an anchor to use in the spot. Well, that doesn't sound dangerous. Delilah, I just found an outcropping that someone was using as a little fort. I think it was Brian Goodwin. Really? Yeah, he built himself a real castle. Der Brian, wissenschaftliche Hausarbeit. Handgezeichneter Schaltplan. Loser Stein. Hinfort. Schulordner. Lesen. Ein Schulordner für Hausaufgaben und Aufsätze, offenbar von Brian Goodwin beschmiert. Was hat's denn da grad mit, oh, da is der Freddy Krueger, siehst du? Was hat's denn da grad mit, ja, können wir aufbewahren, is ja wurscht. Banner, 5 Grad nördlich, alte Farbdose, selbstgemachtes Schild. Ich bin jetzt einfach zu faul, dass ich wieder jeden einzelnen Scheiß da tausendmal irrer meld. Oh, da kann man. He was in the middle of really sprucing up the joint when they left. Jetzt spannt's mich nicht so lang auf die. Warum kommen jetzt da nicht? Also, womöglich von Bergsteigern benutzt. So, something I never told you, or anyone, about Brian. Jawohl. In regards to him being out here, you know, being against the rules. They almost got busted. Brian liked to go out on the railing of the tower and wave at the planes that dump water on fires, and I got a call because someone thought a kid was up in Two Forks. I lied and just said it was Ned. If I ratted him out, they would have been forced to leave, and I don't know, I guess I just felt like I was saving him from whatever shitty life Ned was gonna bring him back to. Not that it ended up mattering. Okay, weiß nicht, was man damit sagen möchte, aber is recht, er wollt sich da e Burg herbauen. Lass mal den Brian in Ruhe. Was ist denn mit, ja, vielleicht geht die ganze Story um den Brian. Keine Ahnung, aber der hat da auch keine Ausrüstung, die kann da auch nix machen. Oh, haben wir da vielleicht was drunter? Warte mal. Zack. Ja, da hammer a Bündel Haken. Da schau hin. Und jetzt holen wir uns das. Begib dich tiefer in die Höhle. Wollt ich grad sagen, da steigen wir jetzt nicht davon, aber da steigen wir da wieder in die Höhle hinein. So schaut's aus. Ab. Wieder rein in die gute Stube. Weil's so schön, ja, jetzt können wir da nimmer rein, ja? Oder? Is ja klar. Oder kann ich da an der Seite naufsteigen? Wart mal. Nö. Das müssen wir schon da, wo die Höhle war, weil jetzt, der Brian war beim Alf schon suspekt, das stimmt. Der war wirklich ein wenig komisch. Wo ist denn jetzt die Aussicht von dem Baum gewesen da? Alf war aber Weltklasse. Da, glaub ich, gibt's sogar einen YouTube-Kanal, der live streamt, einfach Alf-Folgen forever. So, so. Haken in die Spalten nei, da bitte. Bang, bang, bang. Flop. Und jetzt soll ich wieder tiefer in die Höhle hinein. Das heißt, müssen wir einmal außen rund. Nein, nicht auf. Nein. Ich habe mich verdruckt, Entschuldigung. Entschuldigung, habe mich verpresst. Presst. Alf Beste. What do you think is in there? Irgendwas ist da drin. Keine Ahnung, was glaubst du? Wahrscheinlich gehe ich da drin drauf. Keine Ahnung, was glaubst du? I don't know, really. I mean, we gotta find out. Verrat dich, What do you think? Verrat dich. Whatever it is, they don't want you telling anyone about. I mean, they closed the door when they could have just bashed your head in with a rock or chopped you up with a... Are you serious with this shit right now? A hatchet. God, are you sure you want to go back in there? Honestly, I just want to know. I want to know what is worth doing everything that's been done to us. Yeah, me too. And not going to jail would be a nice kicker. Ah, die Leila, da sagst du was, aber ich hab so das Gefühl, dass du die Erste von uns bist, die ins Gefängnis, ins Kittchen tüdelt. Der Brian-Schauspieler ist gestorben vor kurzem. Ja, das hat mit Sicherheit auch nichts mit der Corona-Impfung zu tun. Those girls turned up. Looks like you didn't kill 'em. Wenn wir heute schon mal kurz politisch waren. Nobody did. They took some farmer's tractor for a joyride down in Riverton and landed in jail. Was? Dodged a bullet there. Yeah, we've got enough unanswered shit to answer for, I'd say. Wieso ist denn jetzt da ein Stockfenster da drin, sag? Kannst mich mal gern haben, wie schaut's denn da aus? So energetisch den Schlüssel da einstecken, den nehmen wir aber schon wieder mit, den Schlüssel. Sperrt mir jetzt wieder jemand ein? Der Schauspieler vom Willi ist komplett verarmt gestorben. Ich hab da vor Jahren, das ist schon ewig her, irgendwann einmal so einen Bericht gelesen, das ist, glaub ich, schon 20 Jahre oder so, dass der Willi Tanner im echten Leben in einem Crackhaus wohnt und da mit Manner sein Geld verdient. Hab ich mal gelesen. Inklusive Bildern, leider. Jetzt bin ich da herunten. Wo gehen wir jetzt hin? Okay. So, jetzt haben wir wieder Start. Willi Tanner, du musst jetzt weichen. Wir haben da das Gefühl, wir haben ja kurz vor Schluss. Einfach mal durch die Höhle graben und uns Maul halten. Ja, Lex. Fix, warum schaut das da so radioaktiv aus? Ja, ich weiß nicht. Ach. Haben wir in The Forest schon gelernt. Wenn jetzt da irgendwelche Chernobyl-Babys daherkommen, dann. Ich bin jetzt gespannt, wer da unten ist. Der Brian halt wahrscheinlich. Oder irgendwas. Ja, was weiß ich. Was weiß ich. Jetzt wird die Musik aber ganz, fährt ganz neue Seiten auf. Ach du Scheiße. Ah, shit. Are you... Oh, God. You're Brian Goodwin. Oh, no. God. Hä? Poor kid. You fell. Your stuff gave out. Oh, you poor fucking kid. Jetzt bin ich komplett verwirrt. Sag doch freiwillig, was ist. Crypto Castle? 1939. Hä? Der jetzt aufsteht oder irgend so en Scheiß. Und hast du die Höhle... Was? Hä? Ja, der liegt halt da schon e Zeitl, ne? Die hat doch verzählt. Was? Hä? Press F and Brian hilft eh net. Ich bin komplett verwirrt. Was hat das jetzt mit der Forschungsstation zu tun? Und irgendwelche Leit und, hä? Bitte? Versteh ich nicht. Und irgendwie hab ich das Gefühl, dass jetzt, da geht's ja noch weiter oben. Also, Brian haben wir leider doch gefunden, ist doch nicht in der Highschool und macht seinen Abschluss oder so. Und da oben steht jetzt Polizei und sperrt die ein, ja, das. Solang wie der da schon unten liegt, so lang bin ich noch gar nicht da. Hat's damals schon so viel Forensik gegeben, dass man das rausfindet, dass der schon ein paar Monate da unten liegt? Oh, good old Skyrim Backtracking. So, raus aus der Bude. Wir gehen mal direkt raus. Ich mag nicht schon wieder einen auf den Dez kriegen, komm. Haben's den verrammt? Hab keine Sekunde Playtime in dem Spiel. Leiche melden. Hey, Dee. Wir werden's rausfinden. There you are. I've been worrying my ass off. Setz dich, ruf ein Bergungsteam. Mach mal kurz en Schmerzlos fürs Saufen. You need to call search and rescue. What? There's a body in the cave. It's Brian Goodwin. Gotta be fucking kidding me. How does that... What? I don't... How? Climbing, I think, or made to look like a climbing accident. Es war wohl ein Unfall. Vielleicht war es nett. Wer auch immer da draußen ist, war es. So sieht's aus. Whoever is out there did it. They killed him. Can we just put this stupid shit aside for a minute? That boy is dead. He was just a sweet kid. They didn't kill him, okay? Why kill a boy? Weiß ich nicht. I don't know. Tut mir leid, Delilah, was machen wir jetzt? Hätte sie mal von ihm erzählen sollen. Delilah. Ja, you should have told someone he was out here. Just stop. Okay, I know. Maybe he would have. Henry, you insensitive shit. You don't think I know he'd be alive if it weren't for me? And I fucking know it's my fault. I'll never forget that it's on me. Ja, das möcht ich aber auch hoffen, wenn du schuld bist, du Rind. Was kann jetzt da wieder dafür? Typisch Weiber, die schimpfen wieder auf die. Schulordner Brian Goodwin, da muss jetzt ich seinen Klump zusammenpacken, oder was? Wer hört uns ab? Packe deine Sachen ein. Ortungsgerät aufbewahren. Was haben wir da? Ortungsgerät. Digga. Oh Gott, brennt mein Turm? See that plane? No, I was just busy packing up. Well, there's gonna be a lot more. The service says this thing is 2% contained. Well, is this the June fire or the site fire or? Well, the two fires merged into one unmitigated disaster. They're renaming it after my lookout. You about packed up? Shouldn't we talk for a sec, you know, about things? About what? Aber darüber, wie es zusammenhängt? About how all this stuff is connected. The surveillance, the Goodwins, Brian's death. Look, I don't know what to say, okay? It's like the universe cooked up the cruelest thing to have happen. Does it connect to everything else? I don't know. I don't know if I even want to. Of course you do. There's gotta be a reason. Does there? Maybe. Ja. Maybe not. Oh, der Piepser. Wouldn't even know where to begin. Der Piepser! Well, fuck. For starters, I guess you could find the source of that signal. Holy crap. Yeah. Woher weiß sie jetzt von dem Signal? Das hat sie nicht gehört. Das brauchst du mir nicht erzählen. It could be nothing. Yeah, it could also be whoever was listening to us, whoever made the tape. Okay. Yeah, look, you should pack up everything you need in case we get the call and you can't come back. Brian's Pronomen, he was. If something happens, I'll remember you. War gut. Olli, das war gut. Ich hatte gehofft, du hättest einen Plan B. Wie nett von dir. Könnte das eine Falle sein? I mean, am I walking into a trap right now? I hope not. Gib wieder Brief und Siegel. I would much rather remember you from a bar somewhere and not a jail cell. Please find who made that tape. Okay. Tape finden. Tape finden und vernichten. Wenn mer wahrscheinlich da durch müssen. Jetzt brennt die ganze Scheißbude da. Schauen mer mal. Jetzt zwickt's mir dann schon gscheit, gell, wenn ich net gleich weiß, was jetzt da los is. Wo wern mer grob hin müssen? Wo schauen ich da hin? Straight nach Westen. Bin ich mal gspannt, du. Kriegst gleich en Vogel, wenn. Wenn jetzt da der Wookie-Mann rausspringt, scheiße in See, aber ich glaub net, das is ja kein Horrorspiel in dem Sinn. Bissi. Bissi paar gruselige Momente gibt's. What's your status? Wie schaut's bei dir aus? Bin in der Nähe. I think I'm getting close. Okay. All right, well, I just got word that they are coming to get us. My place. You sound worried. No, it's just. Brian? I'll coordinate with the evac team and let you know when to head towards the tram. It's north. Far. Past where you found that cut back in May. There's an emergency tram out there that will let you hike to the rendezvous point at my lookout. Notfallseilbahn, an derer waren mer aa schon mal. Seilhaken. Gut, also sollen mer mit dem Flugzeug fliegen? Na. Na, wie weit geht's denn da oben? Sag selber. Wie, das is net der richtige Weg. Scheiße her. Sag einmal, wie weit geht's denn da oben? Wann haben wir jemals so weit oben gestiegen mit dem Seil? Wieso kann ich jetzt nimmer laufen? Jetzt halt. What the fuck am I searching for? Yeah, hi, Henry. Hey, you better find this before it burns up. Net. We've been causing each other a lot of headaches. Now I gotta go stake out a site that's as fit for living as the one you're about to find. You'll get it when you see it. You can't blame me for keeping an eye on you. Not after bumping into you back in May. Down by the cave, for fuck's sake. I've been up here for 3 years. I kept it cozy. Winters are harsh as hell, and I ran out of books. But I got that antenna rigged up, and Delilah, she's a record you don't gotta flip. I kinda get why Brian took to her. About a week ago, I stopped worrying about you finding anything out, and that's right when everything went shithouse with you two. You guys don't know anything about having kids, all right? Nobody knows nothing. It ain't Andy and Opie walking down a lake to fish every afternoon. It ain't Mayberry. But you gotta know I didn't kill him. All right, we were climbing. I was teaching him. Brian was uneducated in the way to do anything. He just fucking didn't sink his anchor the right way. You know, I thought about going back, having to answer questions and having to get him put in the ground, and I didn't see the point. Don't come looking for me. Sorry about your wife. Das heißt, der Pap vom Brian is überhaupt net vermisst. Das is der andere. Wart einmal, nein, tu mir net uffigehn. Net uffigehn. Stopp. Schulordner mit, mir haben doch irgendwo Überwachungsbrief, Vermisstenmeldung, Überwachung, Klemmbrett. Mir haben doch irgendwann. sein Gesuchzedel aufklappt, oder? Da! Na, Mitch Michaels. Was hat dann des damit zum tun? Der Ned is em Brian sei Vatter. Brian is gstorben. Ned hat sich abgesetzt und lebt seit 3 Jahr irgendwo da im Wald und möcht, dass keiner mitkriegt. Was hat die Forschungsstation damit zum tun? Was soll der Mitch Michaels? Hä? Cauldron, merci für den Fünfer. Hakt drut. Oh, Mariana, so viel verpasst. Na ja, ab in Nachschau-Squad, viel Spaß, gute Nacht noch. Merci dir für Spaß im Nachschau-Squad. Fühl dich vom Zukunftsbirger gegrüßt. Zum zweiten Mal. Von hinten, merci für den Zwickel, 9:30 is. Hab ich schon gesehen. Oh, einen hab ich schon gesehen. Bavarian Dream, den hab ich noch übersehen. Klemmbrett mitnehmen. Hab ich mitgenommen. Hab ich mitgenommen. Kuss auf die Nuss, Dankeschön. Schluss damit. Das war der Mitch, net der Ned. Unten beim Text is ja gestanden, Ned. Doppelpunkt. Und ich find jetzt gleich, was ich finden, wo er gewohnt hat, oder wo, hä? Ja, abwarten. Goodwins Kassette. Wieso meld ich denn das nicht, ich Depp? We found the surveillance operation. Okay, what does that mean? What is it? Ja, guck hin. It was Ned Goodwin. He was the one listening to us. Just him. Da is a Luke. Ned Goodwin. He made the tape? Yeah. He's gone. He's deeper into the Shoshone. He doesn't want anyone to know he's out here. Because he killed Brian. Because he killed his fucking son. You need to get back here. They say the helicopters are making rounds. Okay. Campingkoch, Infos zur Forschungseinrichtung. Das tät ich jetzt schon gern sehen. Wapiti Station, Zaun im Norden, ungesicherter Eingang, Tor im Süden. Personal kommt am 10. August wieder. Zu erledigen: Geliehene Geräte zurückbringen, Hinweise auf H+D vernichten, Spuren verwischen. Wer Vollidiot schreibt denn das auf den Zettel? Sag mal selber jetzt. Getippter Berichtsentwurf. Alter 43, Übersicht, ja, das ist dann das, zuverlässig, aufmerksam, charismatisch, relevante beobachtete Tatsachen, völlig egal. Halten wir uns einmal, was haben wir da? Berichtsentwurf. Ah, okay, da sieht man, dass er diese Berichte da geschrieben hat. Dann haben wir noch einen Berichtsentwurf, Alter 43, schon wieder Delilah, da hat er halt angefangen und so, Bericht. Fragezeichen. 39, das sind wir wieder. Ich nehme einfach mal alle mit, vielleicht kann ich's dann irgendwie beweisen oder so. Alte Batterien. Vatertagskarte. Für den besten Dad der Welt. Nehmen wir mit. Foto. Ist das der Brian? Vermisstenmeldung. Ein Foto von Brian Goodwin aus einer Vermisstenmeldung. Wizards and Wyverns. Regelwerk für ein Rollenspiel. Gut. Aufbewahren. Nehmen wir mal mit. Schlafsack, was zum Essen. Vorratsliste. Brauchen wir jetzt nicht lesen. Zerlegtes Radio. Da ist gespielt. Wo das Essen herkommt und Elektroschrott. Kistige Kiste. Bierdose, brauchen wir nicht. He's got a radio base station up here. He was listening to us on that. Funkprotokolle. Mutterbär auf Morgenwanderung gesehen. Verregnete Woche, Geburtstag von BG, erster Ranger in diesem Jahr gesehen. Basis seit 2 Wochen nicht verlassen, 3 Wochen Lagerkoller, große Wanderung morgen, vorbereiten, neuer Brandwächter in 12, Henry, okay, ich verstehe. Das behalten wir uns einmal, wir behalten uns da alles. Behalten wir uns da alles, den letzten lesen wir wieder. Funkprotokoll nehmen. Risiko zu groß, niemand wird glauben, dass B glücklich war, D und 2F weniger glaubwürdig erscheinen lassen, 2F verrückt wie Frau, kein guter Kerl. Mutterbär ist wieder da. Sie haben mich gehört, völlig überzeugt, dass Sie abgehört werden, ausnutzen, Berichte abgeschlossen, dafür sorgen, dass Sie sie finden. 2F, wer ist denn 2F? Hätte mich beinahe in der Einrichtung erwischt. Berichte haben funktioniert, Gespräch aufgezeichnet, als Druckmittel nutzen. 2F hat Vorräte gefunden, wie Schlüssel weg, 2F darf B nicht finden. 2F bin wahrscheinlich ich, B ist Brian. Ich verstehe schon. Macht Sinn. Und jetzt Gartenstuhl. Aussicht von Versteck melden. He had quite the view. Und was genau soll ich jetzt machen? Wandere zur Evakuierung nach Norden zum Wachturm Thoroughfare. Sagt da oben, sagt er, mein Turm. Wie soll ich denn da jetzt auf die Schnelle hinkommen? Bist du besoffen? Ja, am Arsch der Welt. Na gut, dann gehen wir wieder runter. 2F heißt Two Forks. Ja, natürlich. Schön aufpasst. Schön aufpasst. Schön aufpasst, da hast du absolut recht. Müllhaufen. I guess he's been dumping trash up here for a while. Merkst, dass sie sich nimmer meldet? Da hängt der Windspiel. Absolut richtig. Und das ist das, was du unten beim Vorbeigehen hörst. Wie gut ist denn das gemacht? Wie gut ist denn das gemacht, dass das registrierst? Ich registrier solche Sachen normal nicht. Ja, jetzt düsen wir da noch in den Norden. Also warte mal, wo ist denn der kürzeste Weg nach Norden? Wo müssen wir denn hin? Da brennt es, aber da können wir von überall her. Also wir können von links, wenn wir jetzt da oben und rechts gehen, rechts Thunder Canyon und dann nach Norden auf zum Evakuierungspunkt. Das kriegen wir hin. Das wird unser letzter Gang sein, nehme ich an. Da hatte ich echt recht mit meinem Windspiel. Ja, ist absolut richtig. Ich hab's schon auch im Kopf gehabt, ein Windspiel, aber irgendwie hab ich mir gedacht, was soll das? Das heißt jetzt, wir haben da, meldet man mir das, was ist das? Ich kapier, was hat das mit der Forschungsstation, das hab ich nicht ganz kapiert. Was tut denn da unten? Als Alibi, Herr Nehmer, hat jemand von euch geschrieben. Aber wieso geht er denn dann nicht gleich? Ja gut, weil er Vorräte braucht und so weiter. Und Ned wollte verhindern, dass noch wer erfährt, wo er ist und seinen Sohn mitnimmt. Deswegen hat er mit Dee versucht, dich in die Irre zu führen. I know I should be relieved. Relieved that there's no evidence of us starting that fire. Relieved that we're not crazy. That there wasn't some conspiracy. But I'm not. He was a sweet kid. With a shitty father who hid out here like a coward after dumping him in a hole. Es war wohl ein Unfall. Ned hat ihn geliebt. Er war kein guter Vater. Ich glaube aber auch, dass es ein Unfall war. I think it was an accident. And I don't think Ned meant to kill him. We don't know what happened for sure. Ned wanted his son to be able to climb and do the sorts of things he did himself, but Brian couldn't. And how'd that turn out, Henry? Sorry. God, it would have been so easy to tell the truth and have him sent home. I can't stop thinking about it. Mach dir keine Vorwürfe, mach dir keine Sorgen. Ja, hast du aber nicht. You didn't tell the truth when they asked you. You didn't send him home. No. You just gotta live with it, Delilah. It won't be that hard. If you say so. Ja, ist so. Ist so, Delilah. Oh, fuck. Is that a helicopter? Yeah, hold on. Oder wenn uns jetzt da noch irgendwas passiert, hey, dann flipp ich aus, das ist schon klar. No, there's one more. Yes, here, yeah. Yeah, he's coming. Ich bin unterwegs. Okay, one second. Was ist jetzt? Hey, they're here, but they're making rounds. They'll come back. I think I'm gonna go with them. Wait, just wait, okay? I'm not that far. Henry, they're here. They're waiting right now. Ja, und ich soll da herin verbrennen, oder was ist denn der Plan? Hä? Henry, I don't want to meet you and just sit here in a dead boy's shadow. Okay, I don't want to do that. Oh, jetzt bin ich ein bisschen zu weit gelaufen, aber das ist wurscht. Oder ist es nicht wurscht? Okay, I'll wait. I'm not far. Ja, okay. Einfach nördlich kriegen wir schon. Jetzt bin ich gespannt. Bin gespannt, ob noch was passiert. Habe das Gefühl, das war's noch nicht. Ich habe das Gefühl, das war's noch nicht. Der Nero schreibt, liegender Boden und was ist passiert? Die vermisste Person, die da überall umeinander hängt? Ist der Ned? So ungefähr. Da waren wir jetzt einen Buben beim Klettern. Er ist gestorben. Und der Ned hat en Bunker oben auf em Berg und hat uns die ganze Zeit zugehört und lauter so en Krampf. Meta machen! Willkommen in der Metamacherei. Ach Gott, da hammer noch ewig zum Laufen. Jetzt hab ich gemeint, da steht jemand. Ja, jetzt wird's nochmal schnell gemütlich, warum auch immer. Ja, merci für die Aufklärung, nichts zum Essen. Und irgendwie han ich das Gefühl, wir haben jetzt da wieder bei dieser Telefonleitung, da hammer Zicki-Zack, ja genau, auf den Spitz auf, da hammer Zicki-Zacki laufen müssen, das weiß ich noch. Und hinten links geht's dann zu dieser Notdingsbums da. Weiß ich bloß nimmer, ob ma da so durchkommt, aber das sehen ma dann schon. Da hätt ich jetzt vielleicht net springen sollen, bevor ich schau. Doch, passt schon. Einfach jetzt gradaus. Das wollt ich net. Herr Bleikner! Kuss auf die Nuss. Merci für den Resub. Bussi Nussi. Das is ja jetzt hoffentlich da schon ein Witz, dass ich noch net weiterkomm. Is ma von da herum dann irgendwo weitergekommen? Auf der anderen Seite, hoff ich, weil sonst muss ich jetzt da wieder ewig umeinander laufen. Geht schon. Geht schon, geht schon, geht schon. Lass ma der Gerät heraus. Die Muse. Ja, is schon, ich sag das, was is, das war's noch net. Die lassen mich da net so lang laufen und umeinander dingsen, wenn net noch irgendwas kommt. Und falls net, dann is es auch net tragisch, aber ich bin, ja, weiß ich net. Stell dir vor, die lassen uns jetzt zurück und wir sterben da. Das kann ich auch net sagen. Kann's ja auch net sein. Das muss ma mal schauen. Genau, und dann geht's da nach rechts. Da hinten is irgendwo diese Notseilbahn. Und da düdelt ma jetzt um und dann bin ich gespannt, was Thoroughfare, Supply Drop. Aber der, hoppala, der Supply Drop war's net. Wir müssen mal nach rechts. Wir Volldeppen. Oder ich Volldepp, besser gesagt. Der Michael Simon schreibt: Werden das heute noch Überstunden? Du, ich hab fast das Gefühl, okay, es is eh schon dreiviertel 10, aber ich hab fast das Gefühl, dass das Unterstund werden, so wie ich das da seh. Weil ich irgendwie das Gefühl hab. Hey, I'm at the evac spot near the ravine. Delilah, are you there? Delilah? Das is der Delilah ihr Turm da. Steigen wir jetzt ein, das haben wir letztes Mal net können. Oh. Bitte net runterbrechen jetzt noch schnell, das war toll. Und jetzt? Das Firewatch-Zeichen. Gespeichert, das is der Delilah ihr Turm, oder wie? So. Erst einmal schauen wir uns der Delilah ihr Scheiße an. So. Sprichwörtlich. Schauen wir weiter. Oh, God, it's a nightmare out there. Draußen geht die Welt unter, das ist absolut richtig. Ich seh en Scheißdreck. Delilah! Oh, Delilah! Delilah nicht da! Hallo? Was ist denn so? 100.000 Uhr Kreuzworträtsel. Schreibtischschlampe. Kopf. Hello? Da, das zeichnet schon hin. Hi. White Shot. Yeah, it's me. You're not here. No. Don't be mad. Oh, ich weiß jetzt auch nicht. Bin ich aber! Ich bin, na, ich bin enttäuscht, das ist immer schlimmer. I'm not mad. I'm just. You're not mad, you're just disappointed? I'm not your dad after you got busted smoking pot. I just couldn't be out there for another minute. You could have just said that. You really wanted me to stay. I did. And now I'm disappointed. Yeah. I know. Hey, it shouldn't take long for the helicopter to reach you. Okay. There's a debrief in a situation like this. Lots of questions. Ah, shit. So, taking stock, we found out an old lookout killed his only son and decided to become a lonely hermit. Yes. And we prevented one fire? Basically started another. Okay, so that's a wash. I'll have to figure out what I'm doing every summer from now on that isn't this. You're not coming back? No. And you'll have to... I don't know. Yeah, me neither. I don't know what's next. Kann von mir sein. Tell you what, why don't you choose for me and I'll choose for you? All right, sure. Maybe. Du kommst wieder, damit zum Schnackseln. Komm mit mir nach Boulder, zieh nach Santa Fe, du wirst ein guter Seelenklempner. Ja, freilich, ziehen wir zusammen, haben wir noch nie gesehen. Das war schon immer eine gute Entscheidung, das Thema. Maybe you could come back to Boulder with me and figure it out down there. Just a thought. You don't want me down there. Well, I just asked you. Look, I've got some things to do in Casper, and maybe I'll head south sometime after that. I could come by, sure. Okay. So, what about me? I think you should go to Julia, and then you can figure it out. Maybe put that typewriter to good use. Give me a sexy accent or something if you write about this. Yeah. You gotta go see her. Yeah, sure. Haben wir ganz vergessen, dass wir eine Frau haben. Look, you came out to put your memories behind you, and they're still right there in front of you. You're right. I mean, I think you're right. Good. When I get back, maybe I could... We shouldn't focus on this summer. Next year will roll around, and then the year after that, and then it's just, I don't know. My Aunt Judy called it a pause in the hallway of time. Did your Aunt Judy smoke a lot of pot? Yeah? Well, you should try to take her advice too. Erstmal einen rauchen. Ordentlich einen reinzwirbeln. They'll land back where you hiked up. Good luck, Henry. Bye, Delilah. I mean it. Good luck. Yeah. Bye, Hank. Das ist wieder ein Bild vom Teddy. Jetzt ab in den Helikopter, oder was? Wo ist der Helikopter? Ich sehe keinen Helikopter. Doch, da sehe ich irgendwas umeinander schwudeln, schwudeln, dudeln da unten. Ah, ich bin so fett geworden, ich pass nimmer durch den Schlitz durch da. Ich komm schon, da unten ist der Heli. Ich komm schon. Nehmt's mich mit, da geht's die Welt unter, Mann. Nach Hause telefonieren. Das ist ein sehr interessantes Spiel. Ich kann absolut verstehen, warum das so beliebt ist, wie es ist. Es ist so anders wie alles. Gibt's irgendein Spiel, das so ist? Es ist wie Bücher lesen. Ich sag dir, es ist, das hätt ich gern in einem Büchl gelesen, die Geschicht. Im Urlaub. YBO sei Trivia kurz vorlesen. Das war das negative Ende. Es gibt zwei weitere Enden. Eines davon ist das Zusammenleben mit, oder Zusammenziehen mit Delilah. Das denk ich mir, das wollt ich fast schon erwähnen, hundertprozentig gibt's da verschiedene Enden, wo's zammenkommen, wo's net zammenkommen, wo was auch immer passiert. Der Widerspruchwert wird aber nicht allzu hoch sein. Der, glaub ich, ist bei null. Der, glaub ich, ist bei null, der Wiederspielwert. Oh, warten da meine Fotos kommen jetzt, die ich gemacht hab, aber nicht gemacht hab? Ich find's geil, wie das Spiel eine Beziehung zu einer Person aufbaut, die du nie siehst. Das wollt ich jetzt auch grad noch sagen. Du siehst überhaupt gar keine Personen. Du siehst einmal die anderen zwei Mädels, was die für einen Sinn gehabt haben, das hab ich nicht ganz gecheckt. Die tragen auch nicht recht viel zur Verwirrung bei, aber irgendwie gehört's dazu wahrscheinlich. Aber ja, interesting. Interessantes Spielkonzept. Ist nett. Ist absolut in Ordnung und sollte man auf alle Fälle, wenn man's jetzt da nicht gesehen hat, auf alle Fälle mal spielen. Da ist nix kaputt. Gute Geschichte. Spannend. Spannend. Vielleicht ist mein Hirn einfach schon so zusammengezwirbelt, dass ich mir gedacht hab, was weiß ich, was da jetzt da ist super krass passiert mit einem Untergrund-Todes-irgendwas, Labor und keine Ahnung was alles für ein Scheiß. Aber war absolut in Ordnung. Stabile Geschichte. Und sehr faszinierend, dass man eine Beziehung aufbaut zu einem Menschen, den du gar nicht mehr siehst. Du hörst ihn bloß. Meine sehr verehrten Damen und Herren, das war Firewatch. Kuss auf die Nuss. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn's euch gefallen hat, bevor's euch wieder alles schleicht, wenn's Spiel gar ist, Like smashen. Dankeschön. Das hilft mir sehr. Special Features. Was haben wir da so? Firewatch Audio Tour. Thoroughfare Free Roam. Also zum Achievements hunten oder irgend sowas, glaub ich, da musst schon gescheit suchteln. Für das ist jetzt, glaub ich, nix und der Wiederspielwert hat's halt auch keinen. Vielleicht einmal nach 10 Jahren oder so. Ja, jetzt, wenn du überlegst, das ist von 2016, 17, jetzt, die Leute, die es damals gespielt haben, ich glaub, dass dann 2026, 27 schon einmal spielen kannst, wennst vergessen hast, was los war. Aber das ist doch so eigentlich so eine eintrichternde Geschichte, das vergisst nicht. Und eigentlich geht's ja drum, der Twist ist, der Ned wohnt noch da, sein Bub ist gestorben, et cetera, et cetera. Ich glaub, Klausi, da hab ich grad kurz drüber nachgedacht, ob wir uns die anderen Enden anschauen, aber ich glaub nicht, dass da was zum Sehen gibt, sondern dass da am Schluss einfach ein paar unterschiedliche Sätze passieren. Das wird wahrscheinlich alles sein. Geil, wie gesagt, eine Beziehung zu der Person aufbauen, die man noch nicht gesehen hat. Kennt unsereins noch vom Oldschool-Chatting von vor 20 Jahren. Antenne Bayern Chat. Wie viele ICQ-Friends, dass ich übers Zocken gehabt hab, die ich nie gesehen hab. Und das richtig gute Freund waren eigentlich eine Zeit lang, so ein, zwei Jahre lang. Ja. Meine Damen und Herren, das war Firewatch. Ein wunderschönes Story-Game und das wahrscheinlich letzte Story-Game für dieses Jahr. Was wir nächste Woche noch tun, da schmatzen wir jetzt. Das war mit dem Fest. Endlich haben wir das auch durch. Es braucht, das sind die perfekten Spiele, die ich für den Stream hätt gern. Genau das hier. Dauern zwischen 4 und 8 Stunden, das heißt zwischen zwei und vier Streams. Erzählen eine coole Geschichte, sind spannend, sind schön gemacht. Perfekt eigentlich. Genau sowas gibt's nur ganz furchtbar selten. Ganz furchtbar selten. Super Spiel, mehr davon, please. Ja, aber wahrscheinlich gibt's sicher eine Art Spiel nochmal. Das Ganze hat mich von der Stimmung her ein bissel an The Suicide of Rachel Foster erinnert. Was war denn das gleich wieder? Ist das nicht auch so ein Story-Game? So ein First-Person-Ding? Oder vertue ich mich da grad komplett? Der Baum-Simulator ist richtig. Also, ich bin nächste Woche auf dem Wacken! Was? Wacken? Schon lang vorbei, du Spast! Wer kennt das noch? As Dusk Falls gäb's, aber das dauert länger. Ja, das kann man ja mal aufschreiben. Gar kein Problem damit. Also wenn Geschichten, ich hab halt immer Angst bei anderen größeren Produktionen, dass diese Geschichten halt unendlich in die Länge gezogen sind. Siehe zum Beispiel Alan Wake 2. Gut, das ist jetzt ein ganz anderes Spiel, da wird geschossen und Horror und der ist auch relativ schnell vorbei, der Horror. Und dann ist es sicher eine verwurstelte Scheißhausgeschichte, dass keine Sau mehr kapiert, was irgendwie passiert. Und ja. Der Kiss schreibt, war jetzt schon spannend, aber ein bissel mehr hätt schon passieren können. Und ich glaub, genau das is, was ich ganz nett find. Was kommst jetzt, was tust du denn? Dere, endlich wieder da, aber wie sieht alles aus? Was tust du? Lass, Bub! Ich glaub, das wird heut der erste Stream seit keine Ahnung wann, wo kein goldener Rahmen auftaucht. Jetzt kommt er um 5 vor Schluss oder 10 vor Schluss oder her und wirft einen goldenen Rahmen rein. Kriegst die Privattröte. Lausbub, merci dir, das ist zu viel und du weißt es. Ja, endlich mal wieder, musst in den Nachschau-Squad reinsteppen. Spiel rentiert sich. Life is Strange hat auch eine Hammer-Story, dauert aber weitaus länger. Life is Strange hab ich offstream gespielt. Das ist auch schon ein bissel älter, das hab ich damals selber gespielt. Aber da gibt's ja eine Erweiterung, glaub ich. Weiß ich nicht, ob man da die Vorgänger gespielt haben muss. Das war jetzt für mich kein Problem. Gut, war wahrscheinlich auch ein Problem, weil das andere schon Ewigkeiten her ist. Aber ja, kann man mal im Auge behalten. Und was vorher grad jemand geschrieben hat, so mit, ja, ein bissel mehr hätt schon passieren können. Ganz ehrlich, ja, aber ich kann da, glaub ich, auch sagen, was dem geschuldet ist. 2016 war unser aller, und zwar wirklich unser aller, TikTok Social Media Brain noch nicht so fucked up, wie es jetzt ist. Und da ist zwing passiert, zwing. Das war eine wunderbare, grundsolide Geschichte da jetzt grad. Und ich mein, ich hab's mich ja selber erwischt. Ich hab jetzt gemeint, am Schluss passiert noch irgendwas. Ja, da stinkt was, da stinkt was. Und es stinkt was, da stinkt was. Und hab auch überlegen müssen, so, ist das jetzt alles? Oder war die Erwartung zu hoch? Und wahrscheinlich genau darum. Geschichte, es muss immer noch krasser und noch krasser und noch krasser und keine Ahnung und noch krasser und noch krasser. Aber wenn du mal so drüber nachdenkst, es war eine grundsolide, coole Geschichte mit einem kleinen Plot-Twist, verstehe ich vollkommen, warum das Spiel die Bewertungen hat, die es hat. Und ist so komplett anders. Im Prinzip ist nur ein Walking Sim mit Schmatzen, Zuhören und eine Geschichte erleben, die wirklich gut geschrieben ist, Voice Acting ist tipptopp und darum funktioniert das. Eigentlich guter Punkt, wir sind schon braindead. Ja, das meine ich übrigens ernst. Deswegen glaube ich, ja, ist bei mir zumindest so, wie soll ich sagen, ich hab ja oft geschimpft über die Marvel-Filme. Ja? Alles, was nach Endgame gekommen ist. Endgame ist übrigens, wann ist Endgame gekommen? Das ist übrigens seit 2019, Alter. Das ist schon 5, möchtest mich verarschen? Das ist 5 Jahre her. Okay. Und bis dahin war ich eigentlich voll drin. Hab auch nicht jeden Marvel-Film gut gefunden, aber alle waren Welten besser. Und auf einmal, da war halt einfach der Peak so. Und wenn du das nicht mehr toppen kannst, dann, man hat, glaub ich, so mit in unserem Alter, so jung sind wir ja auch nicht mehr, alles gesehen. Darum faszinieren mich neue Filme fast nicht mehr. Glaub ich, keine Ahnung. Darum überlegt man sich vielleicht so, bin jetzt ich der alte Trottel, der die jungen Leut ankasst und sich denkt, was hört ihr euch für einen Scheiß an, wie zieht euch ihr an, was ist das alles? Bin ich jetzt der alte, verbitterte Sack? Oder hab ich einfach schon alles gesehen, weil mich das nicht mehr begeistern kann, so diese neuen Dinge, die die jungen Leute überhaupt nicht kennen? So, das ist so ein bisschen meine Theorie, warum, haben wir auch schon mal drüber geredet, mit Gaming isn't fun anymore. Stimmt nicht. Muss ich ganz ehrlich sagen, es kommt nur auf die richtigen Spiele an. Die letzten 4 Wochen so Elden Ring, das hat mich wieder dermaßen geflasht und hat mir Gott sei Dank wieder gezeigt, nein, ich bin noch nicht, Gaming is still fun, du musst nur die richtigen Spiele finden. Das hat jetzt auch Spaß gemacht. Fast alles, was wir im Stream spielen, macht eigentlich Spaß. Wenn nicht, dann sag ich's freiwillig aus. Bavarian Dream. Chained Together oder nur mit Community gezockt mit GeoGuessr. Oder, ja, beides steht auf der Liste. Weiß ich nicht, das entscheidet der Zukunftsbirger übrigens nächsten Montag. Nächster Mittwoch, heute in einer Woche ist der letzte Stream. Dann bin ich einen Monat weg. Das hab ich sauber zwing oft gesagt. Und zwar der 31. Juli ist der letzte Stream. Dann hab ich noch einen Donnerstag und dann hab ich Urlaub und zwar den ganzen verfickten August lang. I fucking love it. Sag ich immer vor den Urlauben. Aber wenn ein Natter kommt, kannst ihn riechen, Do you know the feeling? Un ich hab noch nie so lang durchgearbeitet, wie ich des Johr do hab. Noch nie. Des hab ich noch nie in meim Leben gemacht. Mir steht's aa do, ich sag's, wie's is. Hab ich aa schon e paar Mal gesagt. Bis doher steht's mir. Un ich bin so froh, hoffentlich krieg ich's zusammen, mich von der Kiste zu distanzieren. Mir fliegen mer genau am Samstag, oh leck, mir fliegen mer am Samstag in 2 Wochen schon in Urlaub. Gut, mir waren mer grad in Ägypten, aber des war e Erlebnis-Kurztrip. Des war koi Erholungsding, wenn man so will. Da hat man sich nicht erholt. Außerdem muss ich bis dahin auch, was YouTube betrifft und so weiter, einen Haufen Sachen machen. Es gibt was zu erzählen. Phase 1. Bevor ich's wieder vergiss. Ich glaub, es gibt noch Gratisversand. Hier. Wenn ihr e T-Shirt braucht, e Tanktop braucht, wenn ihr etwas braucht oder was weiß ich, was der Service ist. Und Bumsuff-App. Meine Damen und Herren, we have a problem. Wer da herin weiß net, was Bumsuff is? Wo is mein Handy? Wer hier drin weiß nicht, was Bumsuff is? Da müssen wir jetzt schnell lurren. Wichtiger Hinweis. Missbrauch von Alkohol ist gesundheitsschädigend. Mit dem Klick auf Akzeptiert und verstanden bestätigst du ihr, dass du ihr für etwaige Konsequenzen, welche die Verwendung dieser App Bumsuff verursachen könnte, selbst verantwortlich seid. Akzeptiert und verstanden. Bumsuff is meine eigene App, mei Trinkspiel-App, die ich vor, wann haben wir die gemacht? 2021, 2020, ich weiß nicht mehr. Is ja wurscht. Ein super Spiel für die ganze Familie, ja, ja, freilich. Und Google zwingt mich bis zum 31. August oder bis zum 1. August, ich glaube eher bis zum 1. August, deswegen stress ich mich also ein bissel, die App auf die aktuelle Billing Library zu aktualisieren, auf die neue API-Standards und die neue Android-Versionen. Und immer wieder mal, ich meine, ihr kriegt es vielleicht im Chat auch mit, immer wieder mal, wer Bumsuff nicht kennt, blub, kannst hier, machst du Spielername, Eingabe, gibt's übrigens nur für Android. Und das ist dann gleich der nächste Punkt. Blablabla, dann geben wir das ein, dann geben wir das ein. Ja, passt schon. Ja, hast du da zwei Namen eingegeben, einen Google die Google die und einen Dr. E. Hoff du haha. Und dann tust du Fang an, blub, und dann drückst du da so her, blub, an alle. Und dann kommen halt da verschiedenste Aufgaben. Ja, mit so einem Beutel, das fährt dann rein, dann steht zum Beispiel dort: Gschissen aufs Gmand! An alle, also alle in der Runde, die halt mitspielen. Für jedes auszogene Kleidungsstück darf jede anwesende Person fünf Schluck verteilen. Und dann musst du halt, ziehst du ein T-Shirt aus und dann darfst du fünf Schluck unter die Leute verteilen. Du trinkst einen, du trinkst zwei und so weiter. Dann werden Leute direkt angesprochen, du musst das und das da. Es gibt verschiedene Spielmodi mit Quizfragen und lauter so ein Scheißdreck. Und jetzt kriegen wir, grundsätzlich die App updaten ist kein Problem. Das hab ich schon. Hab ich schon geregelt. Das ist ja nicht schlecht. Wenn jetzt von euch jemand App-Entwickler ist, der wird sich fragen so: Was laberst du für eine Scheiße? Ich mach das über Cordova. Im Prinzip ist das Ding eigentlich nichts anderes wie eine Internetseite, wenn man so will. Und in JavaScript gemacht und so weiter. Ich bin Webdev, ja, die Sachen kann ich. Ich bin kein Softwareentwickler in dem Sinne, ich bin halt einfach Webdeveloper. Und das Problem ist das hier. Es ist da im Laufe der Zeit sind da zwei Updates gekommen, das eine heißt Gschrei, das sind einfach Tonaufnahmen von mir, wo ich da die Aufgaben vorlese und wo ich die anschreie und irgendeinen lustigen Scheiß mach. Und der Gaggeln-DLC. Manche haben sich den gekauft, damit bin ich nicht reich geworden, muss man auch dazu, das haben nicht viele da, aber es ist ja wurscht. Es haben ein paar da. Und das Problem ist, die Billing Library zu updaten. Was bedeutet das für jemanden, der nicht programmiert oder sonst was? Das ist im Prinzip im Hintergrund eine Bibliothek an Funktionen, die die Funktionen vom Kauf regelt. Das heißt, wenn du da auf den Knopf drückst und, ja, ich mag das kaufen, dann geht der Play Store auf und dann kannst du das kaufen und dann ist das ein sicherer Geldtransfer und der ganze Bullshit halt. Und das funktioniert nicht mehr. Da gibt's eine komplett neue Version, die, glaube ich, hab ich seit 4 Jahren, ziehe ich das dahin, somit, die haben mich schon vor 4 Jahren angeschrieben, so, hey, update das mal, update das mal, aber jetzt ist Stichtag, glaube ich, 1. August. Und dann funktioniert die App nicht mehr. Und dann wird mein Google-Konto gesperrt. Und das mag ich auch nicht. Ja? Erstens für Leute, die das Ding wirklich einmal gezahlt haben. Und zweitens einfach, das war ja dumm. Ja, steckt wirklich en Haufe, ist da damals en Haufe Arbeit hineingeflossen. Und ich glaub, es ist auch immer noch ganz cool. Und ich krieg's net auf den leichten Ding hin, dass ich die Billing Library aktualisiere, dass es einfach wieder geht. Das heißt, ich müsst vieles von Grund auf nei mache und für das hab ich kei Lust, sag ich freiwillig, wie es ist. Und bis in einer Woch keine Zeit. Das ist nur das Nächste. Genau. Jetzt kommt das, was die Olivia sagt. Play Store sagt, ist nicht verfügbar für mein Handy, es wurde für ältere Android-Versionen entwickelt. Genau um das geht's. Für Android 9. Mittlerweile sind wir bei Android 14. Und das mach ich. Ja? So, an alle, die sich so einen DLC gekauft haben, ich werd das dann da auch drin schreiben. Der wird beide free for all. Ich hoff, da ist mir jetzt keiner. Seht's es als Early Access, wer sich das Ding kauft. Und ich glaub, es hat 3,50 Euro oder so. Was haben sie denn gekostet? Ich weiß es selber nicht. 3,50 Euro, 3,99 Euro oder sogar 2 Euro, ich weiß es nicht. Nicht viel auf alle Fälle. Ja, es war kein ausgeschammter Preis, glaub ich. Und die werd ich einfach verfügbar machen für alle. Das heißt, es kommt demnächst, ich hoff im Laufe dieser Woche, weiß ich noch nicht, am Wochenende oder im Laufe der nächsten Woche, kommt ein Update auf die neue Android-Versionen. Dann kann's der einer Hälfte wahrscheinlich wieder so gehen, es geht auf meinem Handy nimmer, ich hab jetzt altes Handy. Aber ja, weißt du selber, wie es ist. Werd ich so umbauen, dass die DLCs beide, die Aufgabenpakete dann free for all sind. Wenn man rechts unten den Shop-Button und so weiter, den grau ich aus oder bau irgendwas anderes rundum, dann Werbung für den Shop oder irgend sowas halt, dass wenn irgendjemand das Ding supporten möchte, dann kannst du das T-Shirt davon kaufen oder so. Aber die zwei DLCs verschwinden quasi als, hey, unterstütze diese App, bla bla, die haben dann free for all und hat dann auch jeder. Ist das okay? Ist das, wie soll ich sagen, ist das, weiß ich nicht, ist das, ich mein, unfair gegenüber denen, die das gekauft haben. Wenn ich das nicht aktualisiere, dann ist es weg. Das Allergescheiter war natürlich die scheiß Billing Library aktualisieren, aber das krieg ich nicht hin. Cordova soll auch auf älteren Geräten weiterhin laufen. Mit Cordova soll's auch auf älteren Geräten weiterhin laufen. Das tut's jetzt. Aber Google sperrt mich, wenn ich die Version nicht aktualisiere. Ich hoff, ich glaub, das ist ganz fair. Also, es wird eigentlich keiner beschissen, glaub ich. Natürlich, das hat's wieder, wenn ich sag, ja, gut, das haben jetzt Leute gekauft und jetzt ist so, ist für alle frei. Ja, aber was soll ich machen? Was soll ich machen? By the way, man kann die Apicada-App auch anders runterladen und dann auch auf neueren Versionen. Ja, das fangen wir jetzt nicht als erklären an. Ja, ja. Jetzt überhaupt nichts okay. Ja, das hab ich noch zu tun. Auf alle Fälle bis zum Sommerurlaub, weil da beschäftige ich mich im August ganz bestimmt nicht. Eventuell kann ich eine Verlängerung dieser Frist bis November beantragen. Dann schau ich's mir nochmal an, ob ich's, weißt du schon, ob ich's für den Shop vielleicht doch noch hinkrieg. Dann bleibt einfach alles so, wie es ist. Und als Entschädigung dafür, Herr Firefighter, mach ich's vielleicht irgendwann fürs iOS. Mal gucken. Saufspiel, wenn der Dono über einen Fünfer kommt oder 20 Mond kommt, wird ein Stamperl gesoffen. Es gibt auch da, da gibt's einen Pro-Gamer-Modus, den kannst du aktivieren und dann heißt's nicht bloß Schluck von deinem Getränk, sondern auch noch manchmal plus ein, zwei oder drei Stamperl. Bavarian Dream! Ein Preuße und ein Bayer diskutieren. Bayer: Also bei uns saufen wir jeden Abend vier, fünf Maß. Der Preuße entsetzt: Also ich trinke nur, wenn ich Durst hab. Der Bayer seufzt: Die Preißen wie d'Viecher sind's. Das ist absolut richtig. Kann genau so stattgefunden haben. Merci dir. Schluss jetzt da. Gut, so viel dazu. Ja, und dann ist Sommerpause. Von ab, ja, wir sehen uns nächsten Mittwoch, also nächste Woche das letzte Mal. Montag, weiß ich nicht, was wir tun. Das entscheidet der Zukunftsbürger am Sonntag. Chained Together mit den anderen zwei Affen nochmal, vorausgesetzt, die haben Zeit und Bock. GeoGuessr war ganz lustig, sag ich auch freiwillig, was ist. Oder, was ich auch schon den ganzen Sommer jetzt wieder dahinziehe, ich bin zum ersten Mal seit langer Zeit wieder so ein bisschen ein Fan von einem Kanal und schau mir eigentlich jeden Montag ein neues Video an. Da wollte ich eine Video-Review machen. Einfach mal wieder. Und man schaut sich zuerst eine Stunde lang irgendwas an, was ihr mir dann reinschickt, das schreibe ich euch dann am Sonntag. Gut, so die Video-Review. Und die zweite Stunde schauen wir uns dann ein Video von denen an. Die haben meistens ein wenig länger, die dauern so 20, 25 Minuten, das wird eh narrisch, weil ihr kennt mich, ich mache aus einem 5-Minuten-Video eine Dreiviertelstunde. Und ja, GeoGuessr war geil oder Video-Review. Ich weiß nicht, ob ich auf Chained Together nochmal Bock hab. Das is was, das is ganz witzig für oamol einipimmeln. Okay, war witzig, passt schon. Aber das dann mit Gewalt in d Längt ziehen, dass das dann 3, 4, 5 Stunden, ja, ich weiß auch nicht. Ja, ich weiß auch nicht. Einmal war witzig, das zweite Mal kann ich nicht sagen. Nick, genau, Birger, super Stream heit, Haberer Mobil. Vollidiot. Schaust lang gewinnst. Pack dei Haberer Mobil und schaust lang gewinnst. Gute Nacht. Setup Review, wie früher. Setup Review. Hast du das mitgekriegt? Der Kein Stress Kochen hat aufgehört. Nein, hab ich nicht mitgekriegt. Hab ich nie so wirklich verfolgt. Kannst das ja alloa spielen, lul. Spielst du das neue WoW Add-on? Ja, natürlich. Aber ich werd den Teufel tun und mir die 90-Euro-Version kaufen, bloß dass ich 3 Tage früher spielen kann, obwohl sämtliche M Plus und andere Raids und der eigentliche Content eh erst irgendwann Ende September wahrscheinlich eröffnet ist. Flash und Dampfler haben geliefert, fand ich gut. Ja, um Gottes Willen. Also da gibt's gar nicht. Mit den anderen zwei ist gar nichts. Und da, das waren die perfekt. Eigentlich gibt's nur einen vierten Platz. Keine Ahnung. Ich hab nicht gewusst, dass man zu viert spielen kann. Ich sag das, wie's ist. Ich hab immer bloß Videos mit drei Leuten gesehen und Beutel mit drei Leuten gesehen. Kennst Angry Penguin? Wird einen Abend. Nein, kenn ich nicht. Der KSK wird operiert und weiß nicht, wie lang, dass er ausfallen wird. Ja, gut, aber dann hört er ja nicht auf, der kommt dann schon wieder. Geht's mal mit dem Podcast weiter? Da hab ich momentan keine Pläne dafür. Podcast, ich weiß nicht, das war immer das Gleiche. Da haben wir auch schon mal drüber geredet, so, nichts gegen, also nie, weder was gegen Kani, noch gegen Flo, noch irgendetwas, ist völlig scheißegal, aber für mich war's immer das Gleiche. Und ich hab mir wochenlang dabei zugeschaut, wo ich mir denk, aber eigentlich hast du überhaupt keinen Bock, Alter. Eigentlich hast du überhaupt keinen Bock. Und ich mach's mittlerweile einfach rigoros so, auf die Dinger, wo ich einfach wirklich keine Lust hab, die werden gecancelt, weil ich mich aufhack's. Und dann keinen Spaß mehr hab. Und ja. Aber ich sag euch was. Irgendwie fangt langsam. Und ich glaub, vielleicht nach der Sommerpause erst recht. Oder ich laber jetzt wieder Scheiße, das kann auch sein. Ja, Hashtag hochladen, ankündigen, hochladen vergessen. Aber was mir langsam wieder in die Fingern juckt, irgendwie, sind eventuell Videos. Bin mir bloß noch nicht hundertprozentig sicher, auf was ich Bock hab. Ich muss halt etwas finden, auf was ich Bock hab. Ich glaub, ich wiss halt was. Das dürfte dem Großteil da herin auch gefallen, bloß vielleicht in etwas kürzer und kleiner. Dafür öfter. Auf das hätt ich irgendwie langsam, tat's mich wieder jucken so. Irgendwie, weiß auch nicht warum. Montag, Bumsuff Community Zock. Theoretisch kann man's zu 100. spielen. Ich weiß nicht, ab wann sie sich aufhängt. How to Retro Gaming, How to Bier. Ja, ja. Ja, zum Beispiel. Und gegebenenfalls, ja, vielleicht, also mir gefallen meine Formate schon, die ich da gehabt hab. Ja. Das hat nicht geheißen, dass ich keine How-Tos mehr mach. Mach halt einfach nur jetzt. Ja. Vielleicht hab ich irgendwann wieder Bock. Irgendwann wieder Bock. Am allerliebsten, ich sag das, wie's ist. Am allerliebsten hätt ich irgendein Gaming-Format, auf das ich Lust hab, das gut ankommt und auch funktioniert. Ja, da brauchen wir jetzt nicht rundum schmatzen. Wenn ich das zwei-, dreimal mach und dann seh ich, da haben 500 Views drauf, dann bin auch ich kein Vollidiot und merk so, okay, andere Sachen haben mehr Anklang gefunden, dann machen wir wieder was anderes. Aber das war ganz geil. Aber ich weiß kein Gaming-Format oder mir fällt kein Gaming-Format ein, das eigenständig genug ist, dass ich mich nicht fühl, als tät ich jemandem nachmachen. Da denk ich schon lang drüber nach. Wie das Warzone Let's Play, Mr. Fart zum Beispiel, stimmt. Da gibt's so eine ellenlange Liste, was da der ursprüngliche Plan war mit dem Ding. Und zwar wirklich eine ellenlange Liste mit Alt, Fett und Langsam. How to Path of Exile, auf das, dass du dich schon gefreist. Weißt du, wie lang das How-to wird? 48 Wochen. Reviews von die Spiele, die im Stream spielst. Ich bin schlecht im Reviewen, glaub ich. Ich glaub nicht, dass ich, ich bin kein Gaming-Journalist. Ja, ich bin ein ganz normaler, ja, doch, Gamer, tät ich schon sagen. Für das hab ich in meinem Leben, glaub ich, viel genug Stunden auf dem Knack, dass ich mich Gamer nennen darf, ohne dass ich mich schamen muss, weil ich Candy Crush am Scheißhaus spiel, was ich nicht tue, aber egal. Aber ich bin kein guter Schreiber, kein guter, und das ist ja serious. Wenn, dann möcht ich lieber schlechte Spiele reviewen. Weil dann haben wir wieder im Kruzifix-Element und Sachen absagen, das wird nicht langweilig. Immortal war aber gut gemacht. War's aber wirklich, war's wirklich ein Review? Das war eigentlich ein Rant. Aber es freut mich, dass du das sagst, das freut mich. Das war das aufwendigste Kruzifix, das ich da jemals gemacht hab. Das hat, glaub ich, 25 Minuten gedauert. Nach dem hab ich übrigens keinen Bock mehr auf Videos gehabt. Sag ich dir, wie es ist, das war mir zu viel einfach so. Mit, Alter, stell dir mal vor, das machst du jetzt jeden Tag. Da kannst du dich schießen gehen. Respekt an die Leut, die in YouTube so reinhacken, dass die alle 2 Tage irgendwelche gut gemachten oder gut recherchierten oder lustigen Videos machen. Sag ich ganz ehrlich. Game-Kruzifixes. Na, die Idee, so, man kann ja drüber schmatzen, das ist ja kein Geheimnis. Die Idee haben so, die Kruzifix haben mir ganz gut gefallen. Und das kann alles sein. Wenn man TikTok-Trottelabsagen, aktuelle Themen, vielleicht auch einfach irgendwann einmal kleine politische Dinge anschneiden, so haben wir ja eigentlich mit How to Winter überleben oder Winter überstehen oder How to Winter hat's einfach bloß geheißen, ja eigentlich auch gemacht und zwar Vollgas. Und ja, mal gucken. Aber jetzt, ich mag nicht schon wieder Sachen versprechen, nicht, dass dann wieder irgendjemand enttäuscht ist oder sonst was. Das muss ich machen, wenn ich Bock hab, muss mich hersetzen und dann sind das so 2, 3, 4 Minuten Dinger, dafür öfter, so meine Vorstellung, aber ich muss halt Bock haben. Ja? Aber und langsam fangt's einfach wieder an, so mit, oh, jetzt, das ist ja dann nichts anderes wie der Podcast, aber solo, ja. Das ist richtig. Im Grunde ist das da nichts anderes wie der Podcast, aber solo. Was soll ich denn mit den anderen zwei Kasperl? Der eine spielt nur LOL, der andere spielt nur Nintendo. Das war 4 Jahre alt. Short-Version von Kurzifix, Minifix. Es gibt einen Minifix, einen Kurzifix und einen Kruzifix. Irgend sowas. Birger, tu dir selber einen Gefallen und werd nicht politisch. Das ist, ich weiß genau, was du sagen möchtest damit. Es gibt aber einfach momentan, also ganz ehrlich, momentan ist alles so drüber, dass ich mich schwer tue, mein Maul zu halten. Es ist einfach krass, oder? Aktuelle Themen, TikTok-Trottel absagen, YouTuber absagen, irgendwelche Videos absagen, irgendwas halbwegs aktuell, halbwegs nicht, keine Ahnung, allgemeines Thema, was auch immer. Kurzes Gedüdel, keine 10 Minuten, Viertelstunde, 20 Minuten Schinken, wo ich ewig dann wieder umeinander und Ding und dann einfach raushauen. Einfach raushauen, schauen, was passiert. Das ist so meine Vorstellung von, oh, vielleicht krieg ich wieder Bock. Bissi so. Wobei ich also ein bissel das Gefühl hab, die Welt driftet schon ganz schön krass in diese Short-Scheiße ab. Was die Views generieren für irgendeinen Pimmel-Content, ist schon narrisch. Und da fangt man dann als Content Creator, ich nenn mich jetzt einfach mal so, fangt man schon zum Überlegen an, wieso soll ich mich da hinsetzen, den ganzen Tag lang und ein einigermaßen lustiges Video zusammenskripten, schneiden, irgendwas, wenn ich einfach aus irgendeinem Pimmel-Stream 30 Sekunden rausschneid, wichs das irgendwo auf TikTok, Instagram, Facebook und auf YouTube Shorts und dann hat's innerhalb von 10 Stunden mehr Views als alle meine Videos im ganzen Monat zusammen. Früher waren's Beiträge, heint sind's Reels. Ein Kochvideo in der neuen Küche, die ist immer noch nicht ganz zusammengereimt. Aber vielleicht kommt irgendwann so einmal. Schauen wir mal. Wenn's aber der Birger mit Reichweite nicht sagt, wie es ist, tut's keiner. Das ist der nächste Teil, den ich mir so ein bissel denk. Ich weiß natürlich, sobald ich anfange, über Politik zu sprechen, dann kann ich nur verlieren. Nur. Mit einem guten Witz erwisch ich alle. Wenn ich sag, die aktuelle Ampelregierung hat alles falsch backen, dann ist das zwar so, aber 50 Prozent finden das gut und die anderen 50 Prozent hassen mich ab dem Zeitpunkt vielleicht ein paar. Und ich hab nur verloren. Darum ist Politik immer schwierig. Außer es ist offensichtlich. Für was ich mich übrigens aufrichtig entschuldigen möchte, und das meine ich jetzt wirklich ernst, ist das Kruzifix-Video über die Corona-Seppen. Gut, da han schon wirklich ein paar abgrundtiefe Klappspaten drin, da wo ich mir denk, Alter, Alter, was? Aber dass sich da meine Meinung ja auch dann in der Zeit auch geändert hat, das glaub ich, soll halt auch jeder mitgekriegt haben, was Impfung et cetera betrifft. Aber was da momentan aufkommt, oh wowi, Freunde der Sonne. Oh wowi, Freunde der Sonne. Oh wow! Lecken Sie mich am Arsch! Wenn das keine Nachwirkungen hat, dann ist Hopfen Malz verloren, Alter. Ist mir ein Rätsel, wie ein Lauterbach noch Gesundheitsminister sein kann. Ist mir ein Rätsel, wie irgendjemand von denen noch irgendwo da sein kann. Unfassbar. Unfassbar. Wow. Und alle haben sie mir gescheit dahergeschmatzt. Du mit deinem Schwurbelscheiß und so weiter. Ich war da gleich, sag ich nix. Ich hab mich grad dafür entschuldigt. Ja, ich hab ganz am Anfang, ich mein, vor 4 Jahren war ich auch nicht behindert und hab die ganze Scheiße geglaubt, die da kommt. Aber jetzt ist vorbei, Alter. Vorbei. Trust gone. Und mit schwarz auf weiß Beweis. Und den brauch ich. Vorher halt ich auch alles für: Ja, komm, Alter, chill einmal. Aber das ist für mich der Beweis, halt's euer Maul, weil's nur noch lächerlich ist. Umso unqualifizierter, umso höher der Posten in der Regierung. Ja, momentan ist es so. Ja, aber warten wir mal ab. Ich gebe eine ganz kurze Prediction ab. Achtung, wir kriegen mal nächstes Jahr Wahlen. Blau ganz weit. Blau leider Gottes trotzdem keine Alternative. Ist halt so. Ist leider Gottes so. Aber wir kriegen mal dann Schwarz-Grün. Mark my words. Und dann haben wir genau dieselbe Scheiße wie jetzt. Bloß in Schwarz-Grün. Also ganz genau die gleiche. Inkompetenz, Lügen, Korruption et cetera ganz oben. Und das schauen wir uns dann nochmal 4 Jahre an. Und wenn dann nochmal 4 Jahre ein solcher Haufen Scheiße passiert, dass zum Beispiel am Tag fünf Leute abgestochen werden und keiner redet drüber. Und wenn ich was sag, dann bin ich der Nazi-Depp. Wo mir ich sag, habt ihr einen Vollschlag? Habt ihr den Verstand verloren, ihr Trottel, oder was ist denn los mit euch? Und dann, wenn wir das dann nochmal 4 Jahre vor der Nase haben, dann reicht's. Und dann wird's richtig kreislig. Richtig kreislig wird's dann. Fürchte ich. Dann wird's richtig gleich. Richtig kreislig. Mark my words. Aber ich täusch mich auch gern. Ja? Wenn jetzt die Orange dann Präsident wird, wenn sie ihm vorher noch nicht das andere Oawaschel weggeschissen, dann glaub ich dem wirklich, dass der, so banal wie's klingt, geht der Trump her, ruft den Putin an und sagt: „So, mein Freund, Schluss, was möchtest du haben? Das und das, ja, machen wir.“ Kriegt er. Und dann bin ich gespannt, was passiert. Dann wird's vielleicht sogar noch im Januar schon lustig. Schauen wir mal. Mal gucken. Wir werden sehen. Ich krieg nix mehr mit, was so passiert. Mein einziges soziales Netzwerk ist der Birger-Stream am Montag und Mittwoch. Schau her, dann, weißt du, was wir machen? Machen wir News mit Birger. Und ich lese einfach alles im tiefsten Boarisch und falsch vor. Nehmen wir Fake News Birger. Aber wie stehen wir dann da? Ich weiß genau, was du meinst, Herr Kulzer. Stellen Sie sich vor, der Trump wird Präsident, das ist beängstigend. Der ruft da einfach an und dann ist der Krieg auf einmal beendet und Frieden. Stellen Sie sich das mal vor. Wie stehen wir denn dann da? Und das sagt freiweg jemand im Fernsehen, Alter. Unfassbar, Alter. Das ist unfassbar. Das ist unfassbar. Das ist unfassbar. Da fällt mir, tut mir leid, da fällt mir nichts ein. Das ist unfassbar. Was sagst du denn da dazu jetzt? Was sollst du jetzt da sagen? Und der Typ entscheidet. Halt die Schnauze, ich muss aufhören. Klaas Xerion, Entschuldigung, ich war im Rage-Mode. Egal, was du machst, wir freuen uns über alles. Das ist recht. Ich hoffe, am allermeisten hat's nach der Sommerpause noch. Aber das hoffe ich jedes Jahr. Da kickt dann so ein bisschen die YouTube-Existenz-Anxiety. Man kriegt doch, natürlich kriegt auch ich ein schlechtes Ding, so, oh, Scheiße, einen Monat später, ich mein, das Internet vergisst schnell. Das wissen wir alle. Und meistens eskaliert's dann am Montag, wenn ich wieder da bin, und ich hoff, es eskaliert dieses Jahr wieder. Birger macht eine eigene Talkshow. Im Prinzip, da waren wir vorher kurz, damit der Podcast wachsen tät und vorwärts gehen tät, bräuchten wir Gäste. Und das ist mit so viel Aufwand verbunden, dass ich mir das nicht antue. So einfach ist es. Und von den anderen zwei Vollidioten kriegt eh keiner was auf die Reihe. Von daher. Bitte im Gundula Gause-Kostüm. Ah, geh, e bissel Pause tut nix. Alles gut. Ich sag nur, wie meine Gefühlslage so is in der Sommerpause. Da denk ich schon dran. Da hab ich immer im Hinterkopf. Muss ich ganz ehrlich sagen. Und ich weiß nicht, wie's die letzten 6 Jahr war. Ja, es hat nie was gefehlt. Aber ich hab auch, glaub ich, noch nie so wenig Video-Content gemacht wie des Jahr bis jetzt. Noch nie. Aber es is anscheinend auch wurscht, weil es is alles gleich wie die letzten 3 Jahr. Trump gewinnt, geht aus der NATO, dann is eh klar. Das mein ich, dann wird's vielleicht eh, und dem is zuzutrauen. Der sagt, mach das, mach das, mach das, ja gut, dann gehen wir aus der NATO, tschüss dann. Und weißt, was dann los is? Dann sitz ich so schnell in meiner Karre und verpiss mich nach was weiß ich wohin. So schnell kannst du überhaupt gar nicht schauen. Meinst, dass ich mir für diese Vollidioten e Bomben auf den Kopf werfen lass? Das is ein Vollschlag. Und es gibt nur irgendwelche Vollgasnarrischen, die da freiwillig ummifahren. Ja, sag einmal. Hä? Hör mir auf, du. Meine Damen und Herren, ich bedanke mich fürs Zugucken. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Ich schleich mich jetzt, ich schwitz wie eine Drecksau. Ich muss mir jetzt was zum Trinken holen. Jetzt ist da schon wieder, glaub ich, das Mikrofon rausgegangen. Der Zukunftsbürger entscheidet sich am Sonntag dafür, was wir am Montag tun. So sieht's aus. Oh, Herr Thallinger. Schau, ich bin wieder nicht fertig, weil meine Gedanken blub, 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 was weiß ich noch. Herr Thallinger, merci für den Zwickel, der wird noch nicht angezeigt, aber gleich. Wann bist wieder da? Exakt nach 4 Wochen am 2. September. Ich mach aber wie jedes Jahr ein kurzes Video, ich poste es natürlich überall und im Discord und so weiter, wann ich fort bin. Das kommt wahrscheinlich dann am Sonntag in einer Woche. Und am 1. September kommt dann auch wieder ein Video, kurz, hey, bin wieder da, was steht in den nächsten Wochen und bis Weihnachten zum Zocken an, und den Rest, den entscheidet der Zukunftsbürger. So, jetzt aber. Kuss auf die Nuss. Dankeschön fürs Zuschauen. Alle, die noch da sind, nicht vergessen, Like-Button smashen. Das kostet nix. Das kostet nix. Das ist bloß deinen fetten Wurstfinger drauflegen. Freu ich mich. Dankeschön. Dann haben wir's jetzt überstanden. Ein Jahr ohne Twitch. Schau her, und es funktioniert auch. Nichtsdestotrotz tät ich gerne parallel wieder aufs Twitch streamen. Ich sag das freiwillig, wie's ist, weil, warum nicht? Weil ist ja nur blöd, aber ist ja wurscht. Vielen Dank für die ganzen Donations, wie immer. Vielen Dank an die ganzen Mitgliedschaften, auch an die eine neue Mitgliedschaft, Herr Snusbene, an den Herrn Thallinger. Merci für den Zwickel, jetzt nochmal eins zu eins. Oh. Und kommt damit okay, Zipfel an. Sagt er noch per Resub. Herr Thallinger, merci dir. Danke für die ganzen Resubs. Kuss auf die Nuss. Danke für die Likes. Danke für die Teilnahme im Chat. Danke fürs Netzreißen, dass wir heit kurz einmal politisch geworden sind. Muss auch ab und zu, muss ich das irgendwann einmal rauskotzen. Und jetzt, glaub ich, schleichen wir uns davon. Hey, da, merci für den Resub zu solch später Stunde. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Press Triple für die Moderatoren. Jetzt gibt's die Abschiedströte. Wir sehen uns vielleicht schon am Sonntag. Was? Und dann tät ich sagen, bis dann. Was hat er jetzt gesagt? Keine Ahnung. Okay, tschüss! Habe! Hock! Schatz, ist lang gewesen. So, heit gibt's keine Grimasse, der Sprengi ist eh nicht da, der ist im Nachschau-Squad. Sprengi, zu oft im Nachschau-Squad mittlerweile. So nicht! So nicht!